Arbeitswag Timmy Boy, heit ware mer fast synchron. Ich glaab, ich war 3 Sekunden zu spät. Ich bin mer net sicher. Wart mer erst mal, bis ich mich selber hör. Das is das Allerwichtigste heit. Ich hab nämlich am Mikrofon umeinander gewerkt. Ich hab am Mikrofon umeinander gewerkt. Und an der Kamera aa. Schau mich hin, wie dermaßen flüssig, dass ich bin. Das is ein Wahnsinn! Wieso kimmt denn da nix? Oh Gott, es kimmt was! Achtung, zuhören! Kamera aa. Schau mich hin, wie dermaßen flüssig, dass ich bin. Das is ein Wahnsinn! Hör dir das an! Noch nix. Oh Gott, es kimmt was! Achtung, zuhören! Kamera aa. Schau mich hin, wie dermaßen flüssig, dass ich bin. Das is ein Wahnsinn! Hör dir das an! Noch nix. Oh Gott, es kimmt was! Achtung! Absolutes Pro-Gaming! Ich kann endlich wieder in das scheiß Mikrofon einiblärren, ohne dass es mich abschneit! Jawohl! Jawohl! Bester Mann am Platz! Ich lob mich einfach selber, obwohl es stinkt, ist mir scheißegal! Hobby! Evans! Bier, oh, die Tröte hab ich net ausprobiert. Ja, weiß ich net. Weiß ich jetzt aa net. Schau dir an, wie dermaßen flüssig, dass ich bin, das is unfassbar, Alter. 60 FPS, Bitch! 60 FPS, Bitch! Miau, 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 miau. Okay, langsam, weil sonst schnauf ich schon wieder daheim und ich kann 2 Minuten net da. Timmy Boy! Grüß di daheim! Nochmal an den Timmy Boy, merci dir. So, jetzt pass Obacht. Mic check completed. Wie schaut's bei dir aus? Ich schaut zumindest nimmer aus, als hätt ich ein Lipgloss drauf. 16 times the frames. Vollgas, Alter. Vollgas. Jetzt geht's ganz anders. Hammer wieder auf den alten Stand. Wunderschön. Es is so wunderschön. Sag's, wie's is. Was hammer da? Der Animal Saat, merci für 15 Monate. Guten Abend zusammen und wie immer einen Gruß aus Hesse. An alle, die nimmer. Schöne Grüße zurück aus Niederbayern. Bist du auch in der Unreal Engine jetzt zu sehen? Ja, sicher. Alle sind in der Unreal Engine. Schau mich an. Ich bin die Unreal Engine. Dei Mam is die Unreal Engine. Oh Gott, ich kann net wieder da reinschreien, ohne dass mir en Schelz reißt und ohne dass das scheiß Mikrofon irgendwelche Behinderten. Weißt du selber, wie's is? Herr Klinke, haut miteinander eine in die Hirnbreibarzle. Bin ich gespannt, was die Scheiße heit kann. Es is mal wieder Zeit, dumme, dumme Simulatoren zum Spielen. Fluffy Cat, merci für 26 Monate. Habert dritt an alle, habert dritt zurück. Herr Klinke, ebenfalls, merci dir. Hab ich irgendjemand übersehen? Ich glaub nicht. Ich hoffe nicht. Flo! Letzte Lemminge. Zum 16. Mai Birger, hot ja mit der glatten 5 ogfangt. Ja, stimmt. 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 Stimmt, 16. Mai. Flo, merci dir. Knädelwurzler, merci für den Zwickel. Scharf und flüssig, zauberhaft. Geil. Und lieber, was ist das? Leute, Donation-Link. Was ist mit dem Donation-Link? Was ist mit dem? Ich hab mich mit Stream Elements auseinandergesetzt und ich hab mich mit TipeeeStream auseinandergesetzt. Hab dann realisiert, dass ich alle Alerts nei machen muss und hab dann wieder abgebogen. Dann hab ich Streamlabs einmal ein Ticket geschrieben, was die Scheiße eigentlich soll. Hab bis heute noch keine Antwort, aber mal schauen, was wird. Vielleicht dieses Jahr hab ich irgendwas kaputt gemacht. Kann ja sein. Ja, vielleicht funktioniert die Scheiße dann einmal so, wie's soll. Sonst bau ich's mir selber! Wieso bau ich's mir eigentlich nicht selber? Haben wir jetzt da 7 Jahre streamen müssen, dass mir die Idee kommt? Wieso bauen wir nicht eigentlich, wieso bauen wir nicht eigentlich unsere eigene? Was ist denn mit dir? Zitronensaft! Urlaub in Österreich? Urlaub in Österreich? Dann verhalt ich mich amal so. Hier my money. Grüße auch von der Hannelore. Geiler Wichser. Hannelore! Du musst ihm heute auf die Nacht einfahren. Ganz unerwartet. Gefreut er sich. Zitronensepp, ich weiß nicht, was ich sagen soll. Sauber zwei. Genieß deinen Urlaub bei unseren Lieblingsnachbarn. Und wirf nicht das Geld mir, sondern wirf's denen da hinten, damit sie es mir dann wieder herwerfen können. Das ist eine gute Idee. Ja? So muss das. Merci dir. Sauber zwei und du weißt das. Aber du bist da. Test, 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 test. Ja, okay, Kim. Test, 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 test. Halt dei Maul. Biermann! Kuss auf die Nuss. Herr Gänzel! 80 Euro, 80 Monate. Muss ich den Taschenrechner aufmachen? 80 geteilt durch 12. 6,6 Jahre. Lass mich mal kurz überlegen. Vor 6 Jahren, was war April 19, da haben wir 2 Monate lang, wir haben im Februar angefangen. Du bist aber schon ein halbes Jahr vorher dabei. Das heißt, du musst irgendwann im November, Dezember 18 Mitglied worden sein. Das ist absolute utopische Scheiße. Weil an Herrn Wave seine 45 Monate nicht gelangen. Ich weiß nicht, was ich zu sowas sagen soll. Herr Gensel, ich bedanke mich von ganzem und tiefstem Herzen. Ruhe jetzt! Das Smiley mit kaltem Schweiß. Was für Scheiß? muss ich mich einfach von ganzem Herzen für so eine lange Loyalität und Geschichte bedanken. Dankeschön. Oder net bloß bei dir, da han a Leit mit 45 Monat. Oder wenn's bloß oama, is ja scheißegal. Vielen Dank. Herr Wave, Kuss auf die Nuss. Skalzleis, merci dir. Halt's eure Fotz jetzt! Wenigstens kann ich euch wieder anschreien, so wie's gehört. Halt dei Maul jetzt! Wie viel von das? Gott im Himmel, ich muss en Spamfilter einbauen, was? Play Lemmingi, Hashtag Leerzeichen, Hashtag Leerzeichen, sich vor Lachen auf dem Boden wälzen, Kuss zuwerfender Smiley, sich vor Lachen auf dem Boden wälzen, irres Gesicht. Warum? Wer, ohne Scheiß. Welcher Volltrottel bei Streamlabs hat sich denn eigentlich gedacht, hey, das ist, glaub ich, eine richtig gute Idee, wenn er einfach die Hashtags von den Emojis vorliest? Peace-Zeichen, dunkelhelle Haut. Tomatenmark! Da war ich! Macke! Kuss auf die Nuss, welcome to the squad. Ab in den Chat, habe die Ehre, Macke. Wer nicht mitmacht, ist eine Kacknudel! In voller Flüssigkeit und Lautstärke. So sieht's aus. Tomatensepp, merci für die Mitgliedschaft. Kaip, merci für 50 Monat, habe tritt zurück. Free Frankie, nochmal merci dir. Lemsepp, nein, jetzt halt's eure Fotz mit eure scheiß Behinderten jetzt, gell? In Streamlabs rein und macht diesen Blacklist. Wenn ihr wissen dät, wie. Philipp, merci für den Fünfer. Hab ich heut eigentlich schon mal in den großen, normaler, in den net grünen Chat einmal reingegrüßt, wenigstens? Lemsepp! Auf schöne weitere 59 Monat. Wenn da wirklich irgendwann jemand mit einer dreistelligen, mit 120 Monat oder irgendwas dort steht, dann, ich weiß es auch nicht, was sollst du da sagen dazu? Was sollst du da sagen dazu? Kuss auf die Nuss, merci dir. Domi, just merci, Alter. Dino, Dono. Domi, just merci. Andere Donations nemm ich von dir nicht an. Schluss jetzt damit. Herr Gensel, das freut dich. Ganz ehrlich, Herr Gensel, der Einzige, der sich da drüber freuen kann, bin ich. Natürlich, aber wenn du natürlich über, ich weiß es sehr zu schätzen. Ich hoff, dass das irgendwie okay, ich weiß es nicht. Wie schaut's eigentlich mit Facebook und Insta aus? Herr Jodelmax, gute Frage. Meta hat bereits reagiert, hat nach einer E-Mail-Adresse von mir gefragt, wie ich meine Konten wieder herstellen kann, hab aber seitdem nichts gehört. Aber jetzt war ein Feiertag, es ist Ostern und gewesen und überhaupt und sowieso, deswegen glaube ich jetzt, dass da diese Woche noch. Na! Victory-Geste, Victory-Geste, helle Hautfarbe, Victory-Geste, mittelhelle Hautfarbe, Victory-Geste, mittlere Hautfarbe, Victory-Geste, mitteldunkle Hautfarbe, Victory-Geste, dunkle Hautfarbe, zusammen. Mein Gott, halt doch dein Maul. Halt doch! Nein! Gott sei Dank lest ich nicht alles vor, Alter. Ich flipp komplett aus. Welcher Trottel hat sich gedacht, dass das eine gute Idee ist? Das liest mir vor, also sowas scheiß Dämliches. Franzen, merci für 42 Monate. Domi, Nomi, hab ich irgendjemanden übersehen? Philipp, merci dir. Domi, okay, das war nicht damit gemeint, aber just merci, Alter. Timmy Müller, dann mach ich Hashtag Vollzeichen raus oder irgendwas anderes, bis keine mehr da sind. Das hab ich mir schon gedacht. Ja, da, was ist eben, was ist. Beste Dino Dono. Lass mal die Dino Dono jetzt in Ruhe. Wenn jemand 100 Monate erreicht, bekommt er dann ein Freibier von dir? Der erste, ja, das ist nämlich der Chris. Da muss ich mich mit keinem von euch Spacken treffen, das ist gut. Ich sag nur, wie's ist. Ich sag nur, wie's ist! Als hätt irgendjemand anderer da herin irgendjemand was anderes erwartet. Na, Domi, halt die Schnauze jetzt, Kruzifix, ihr Vollkasperl-Seppen. Weißt du, was wir mit mir machen werden? Wir diskutieren ja auch schon ewig und drei Tage drüber. Nein, Maika, jetzt kommst du wieder daher. Leertaste, Volltaste, Leertaste, Volltaste, Leertaste, Volltaste, Leertaste, Volltaste, Leertaste, Volltaste, Leertaste, Volltaste, Leertaste. Wie war's mit Vollmongo und Leerspacken? Leerspacken, Vollmongo, Leerspacken, Vollmongo, Leerspacken, Vollmongo. Merci dir. Ui, der Birger kann wieder schreien, oder? Vollgas! Heute geht's ganz anders! Ist es ein gutes Spiel, was wir heute spielen? Ich weiß es nicht. Ich hab mir nicht weiter dazu angeschaut. Ich weiß bloß, dass wir Hirnbrei-Athleten von der Couch erwischen müssen. Da, warte, ich hab einen Hintergrund da, schau. So schaut das dann aus und wir müssen es putzen. Das Ding hat 20.000 äußerst, äußerst positive Bewertungen auf Steam. Wie immer sitz ich da und denk mir, was zum Fick soll die Scheiße? Hä? Was ist, was? Weiß ich jetzt auch nicht. Wenn, dann mag ich der sein, der die Letten verursacht. Das ist ein großer Spaß. Das kann ich echt nicht tun. Das geht halt einfach nicht. Schlecht. Für uns. Für mich. Für alle Beteiligten. Für das haben wir Computerspiele erfunden. Da kann man mal jemanden in den Schädel einblasen und dann, was selber ist, und dann hast du da Lecken. Also a Spack bin i net, i bin zwar net ganz sauber, oba Spack bin i net, geh, alter Mann. Free Frankie Kiebergewitz. Sauropode, zusammengedrückte Finger, dunkle Hautfarbe, Victory-Geste, dung. Dung. Hauptsächlich dung. Free Frankie, Ruhe jetzt, du weißt schon, wie's gemeint war. Ihr wisst alle, wie's gemeint war. Jeder, der da herin sitzt, weiß, wie's gemeint war. Ruhe jetzt. Free Frankie, merci dir. Fipsi, merci für 60 Monat. Penny! Oh, den kann ich mir nicht. Nein, den kann ich, wart noch. Wart, bis vorbei ist. Den kann ich mir nicht, den kann ich mir nicht verdrucken. Penny, Penny, Raute, Penny, Vollmongo, Leerspacken, Penny. Vollmongo, Leerspacken, Vollmongo, Leerspacken, Vollmongo, Leerspacken. Mann, Timmy, du musst immer irgendwelche dumme Scheiße kaputt machen. Ja, wenigstens checkt es jetzt schon langsam, dass ich den Scheißdreck vorlasse. Und nochmal. Penny, Penny, Penny. So, nur Programmer wissen, was gemeint ist. Penny, welcome to the squad. Kuss auf die Nuss, ab in den Chat, habe die Ehre, Penny. Ich geh mal davon aus, du hast Depf. Das ist gut. So, wie spät ist denn? Es ist 11 noch. Heilige Scheiße. Wieso ist der Chat nicht voll? Ich kenn noch von uns zum Speien. Ah, hallo, ich hab immer noch keinen Knopf im Stream Deck. Kruzifix, das hab ich auch wieder ein bissel besser eingerichtet. Achtung, geht der? Ah! Der geht schon hin und der geht auch schon hin. Was ist denn jetzt passiert? Aber da hab ich noch nicht rausgefunden, wie ich den Ton ausmach, wenn ich's wegtue. Da stehen mir schon die Fransen aus die Haare davor. Was ist denn jetzt los, Alter? Was ist da los? Ich weiß es auch nicht. So, also jetzt passt zu 80. Meine sehr verehrten Damen und Herren, wir spielen heute den Crime Scene Cleaner. Wir könnten uns jetzt natürlich dieses Hauptmenü noch 3, 4 Stunden anschauen und schauen, ob dieses Logo jemals irgendwann genau in der Ecken vom Monitor ankommt. Mich würd's interessieren. Und es ist mir scheißegal, ob's euch interessiert oder nicht, aber ich werd mir das jetzt ein bissel anschauen. Ah, kommt gut, kommt gut. Ah. Grad nicht. Ah, der kommt, nein, der ist steil. Zu steil. Ja, das wird alles so nix. Nein, das ist alles nix. Ja, der kommt gut, der kommt gut. Ah, ganz knapp, ganz knapp. So, neues Spiel. Wir dun heit Crime Scenes cleanen. Crime Scene Cleaner heißt im Prinzip, auf Deutsch übersetzt. Was hab ich jetzt gedruckt? Irgendwas hab ich gedruckt. Vielleicht hab ich auf jeden Fall so einen Screenshot gemacht. Weiß gar nicht warum. Warum haben da so viele Sauropoden in meinem Chat? Da ich ein erwachsenes, 6-jähriges Kind bin, finde ich Sauropoden generell eigentlich geil. Generell schon. Auf Englisch heißt die ganze Geschichte Tatortreiniger. Das heißt, wir müssen mal Hirnbreibatzletten zusammenputzen. Wie das funktioniert, schauen wir uns jetzt einfach einmal an. Dumme Simulatoren sind ja mittlerweile unsere Spezialität. Resident Studio Presents. Aha. Ganze Bums hat übrigens, glaub ich, 17,39 Euro gekostet oder irgend so ein Scheiß. You can work hard through your whole life, but sometimes even that's not enough. When a person struggles to make ends meet, it's easy to become desperate. As it turns out, one short call can hold the power to change it all. But the question is, should you really take it? Mr. Kowalski, I fucked up. Also das Intro ist auf alle Fälle schon mal hochwertiger als vieles, was ich bis jetzt gesehen hab. Zwielichtiges Viertel. I'm here. I'm not sorry. I needed to bail. I have to be cautious. Are you serious? We had a deal. Der Chat ist einfach der Beste. Just go to apartment 23. I hid the key near the door. Ich hab den Schlüssel in der Tür versteckt. Wir sind nicht übersehen. Das Geld ist drin. Tschüss. Son of a. Okay. Sag mal, son of a bitch, sag's noch. Scheißegal, ob das dort. Oh, okay. Kodex Quests, drücken Sie T, um den Kodex-Eintrag anzusehen. Zwielichtiges Viertel, sammle Tyles Zahlung, entsorge die Körper, finde einen Weg in die Wohnung 23, Hof, keine Aufgaben an dies. Schaut ja richtig gut aus. Schaut überhaupt net, das schaut, the production value is fucking high. Was los? Okay. T. Was hammer da? Shady Neighborhood. Was los? Download! Birger! Das Ding is im Game Pass. Oh. Scheiße. Merci für den Resub. Ich hab net nachgeschaut, ich sag das, wie's is. Das sollt ich in Zukunft vielleicht mal öfter tun. Ja, is ärgerlich, aber es hilft jetzt net. Jetzt gehört's mir halt. Ha? Gehört's mir halt. Ah. Fähigkeitenbaum. Okay, schauen wir uns später an. Musik. Lass da mal drin. Warum haben mir die scheiß verdammten Alerts net ausgemacht? Flip Frankie! Dodo! Haut's jetzt ab mit deinem Scheiß! Merci dir! Quests! Du kannst alle aktiven Quests in der oberen linken Ecke deines Bildschirms einsehen. Wenn du dich im Spiel verlierst, kannst du dort deine Ziele und deinen aktuellen Fortschritt nachsehen. Sag mal, schaut eigentlich irgendjemand zu, was ich da tue, oder posten jetzt alle bloß noch Dodos und Dinos? Was? Dann treffen wir uns, dann schauen wir Jurassic Park an. Lass ich mich striken, mach ich einen Monat Urlaub, passt. Gehen wir auch mal. Vollidioten. So, Werkzeuge, Hände. Look at my hands, my hands are amazing. Tab, Werkzeugrad öffnen, 1, Hände ausrüsten. Zeigt dann so, stickt das sich dann so auf, so. Aufheben, fallen lassen, halten, werfen. Okay, das kriegen wir hin. So, wo müssen wir hin? Haben wir keinen Questmarker? Da is eine Tür auf, da gehen wir rein. Eviction Notice. Interaktion. Drücken Sie T mit dem Code. Ich mag keinen Codex-Eintrag. Geh weg jetzt da. E wie interagieren. Fernsehrauschen. Gut, hebe auf. Hebe auf. Und dann? Lass fallen. Oh, ja, das möcht ich sehen, was das ist. Oh, das möcht ich sehen, was das in echt machst. Das ist die Siemens Schwebekippe, Alter. No, halten. Schlage. Okay, komm. Geil, best game ever! Na! Möbel die Kippen, Alter! Nice. Warum nicht? So, jetzt gehen wir mal da rauf. Ich muss irgendeinen Schlüssel finden. Wohnung, Ort freigeschaltet. Ist es meine Wohnung? Wohn ich da? So nicht schön. Was? Da hat man einfach die Sicherheitshirtl davor hingestellt und dann meinst, zeigt das keiner mehr. Ja, da ich auch so mal. Vielleicht mach ich's auch die ganze Zeit so. Drücke T, um diesen Codex-Eintrag. Ort freigeschaltet, Wohnung. Da kann man aus dem Fenster springen, was ist denn das da? Secrets nearby, Andrew Strong. Ich hau mal drauf, damit nichts passiert. Oh, haut nicht hin. Stali! Flamongo! Das sind die Flamingos, das sind Flamongos, ne? So, wo waren wir? Da waren wir. Jetzt gehen wir mal einfach da weiter rauf und schauen, was passiert. Zerbrechliche Gegenstände zerschlagen. Oh, da ist ein zerbrechlicher Gegenstand. Easy. Ja, kriegen wir hin. Steuert sich auf. Das ist also meine Wohnung, ja? Ich hab nicht einmal ein Haustier. Ist ein Ikea-Blechregal für die Garage, ist mein Haus. Okay. Warum nicht? Key should be here somewhere. The key should be here some. Oh, das werden wir natürlich sofort testen. Hebe auf und dann kann man rechts werfen. Na, das war nix. Da muss man oben bleiben. Da muss man ein wenig oben bleiben. Bleiben die da stecken? Die bleiben überhaupt nicht stecken! It's a trap! Da bin ich wieder vergackeiert. Die müssen wir jetzt einmal so nehmen, dass wir die auch nach vorn zeigen. Ja, das können sie wieder nicht. Ja, wie verarscht mich die nicht? Die bleiben überhaupt nicht stecken. Was ist denn das für Käs? Ja, steigst mal am Hut, das ist der Querwurf, was bist denn du für ein Mongo? Kann man einen Stuhl werfen? Oh nein, einen Stuhl. Ui, die Physics sind schon wieder real. Kann man den auch yeeten? Yeet! Yeet the chair! So, wo ist der Schlüssel? Da ist der Schlüssel drin, hundertprozentig. Ich hau mal drauf, vielleicht geht's dann auf. Nein, geht's nicht. Oh, da ist der Schlüssel oben schon. Den yeetet man aus dem Nirvana. Tschüss dann. Und da liegt der Schlüssel. So that's where he put it. Halten und drehen. Oh, da ist ein Pingu drauf, schau hin. Ein Babypinguin. Oh. Wulfric, merci dir. Wenn wir wieder Schedule spielen, ich hab paar gute Namen für dich. Dübel-Dynastie, Hanf im Glück oder mein Favorit, das Big B, Birgers Bubbertsbude. Das ist ja Birgers Bubbertsbude. So, sammle. Ich sammel mal. So, was haben wir da? Interagiere. Kriegen wir hin. An den hirnlosen Idioten, der hier lebt. Ich habe die Nase voll von dir. Voll von dieser Hippie-Musik jede einzelne Nacht. Dat jetzt keen hiern, sag ich dir, wie's is. Voll von all deinen zwielichtigen Freunden, die an deine Tür klopfen und Dinge laut im Flur besprechen. Du machst mein Leben zur Hölle! Yeah, it was a pretty tough neighborhood from what I see. Also, mir wohnen do gar net, das is e Wohnung für jemand annern. Händlerwohnung. Ort freigeschaltet. Kruzifix, Alter, was is denn do los? So, und ab do hat er das Fliegen angefangen, oder wie? Hat er sich do denkt so, hey, Levitation, Bitch! Ja, gut. Gut, Roller, Reh, Hirschen. Do is noch mehr Schlüssel schon hin. Schlüssel zur Wohnung 3, neuer Story-Gegenstand. Versteh ich nicht. Versteh ich nicht. Nee, versteh ich. Statue! Merci für 25 Monate. Kuss auf die Nuss. Merci an alle, by the way. So, jetzt schauen wir mal, was da alles los ist. Kann man da irgendwas tun? Nein, ich mag zusammenwischen jetzt. Oder was ist denn der Plan? So, das ist schwer aufgehängt. Jetzt geht's wieder. Zwei, drei Tab Reinigungsartikel ausstatten. Nimm halt den guten Mops! Ein wesentliches Werkzeug im Arsenal deines Reinigers. Okay. Sonst so? Da haben wir Wasser. Was ist denn das? Keep your teeth clean. Jetzt mal ernsthaft, wer hat denn so en Wasserhahn bei sich im Bad drin stehen? Putzt du dort Zähne? Ernst? Hätt ich dir vorher schon sagen können, dass das irgendwann schlecht für dich endet. Da, du hast doch ein Waschbecken. Ich weiß, was das da, was soll, versteh ich nicht. Nein, das versteh ich nicht. Telefon! Blut reinigen. Müssen wir jetzt mal eins nach dem anderen. Lass mich, ich tu jetzt mal wischen. This is how we do it. Wasche deinen ersten Blutfleck ab. Echt jetzt? Das machen wir jetzt die ganze Zeit. Ja, wir werden sehen. Oh, da wischen wir ein. Ja, freilich wischen wir mir das Carpet. Carpet. Und ich dann, wer wischt denn so? Sag! Wer wischt denn so? Du sollst den Boden nicht verdreschen! Oder mach ich was falsch? Ich weiß es auch nicht. Kurz dranbleiben. Nein, ich hab's auch nicht. Oh, der ist vollgesaugt mit Blut. Na, was haben wir noch? Reinigungsmittel. Reinigungsmittel verbessern die Leistung des Mops. Ja, wie? Hab ich das jetzt so benutzt, oder was? Versteh ich nicht. Eimer! Sie können Eimer mit Wasser und Reinigungsmittel. Ah, ja, jetzt pass auf. Okay. Ja! Jetzt wird der Schuh draus. Pass auf, wir putzen nur mit purem. Oh. Wir tun Hände ausrüsten. Na, wieder hier, der ist aber nicht sehr stabil, du. Jetzt tun wir mal was rein. Oh, fuck. Oh, verdammt, ich wusste nicht, dass ich mich dafür angemeldet habe. Was ist denn eigentlich passiert da herin? Ah, also da hat er auf alle Fälle irgendein Eisbär einen Menschen gefressen. An der Deck oben. Passiert die Besten. Ja. Bitte nicht, ja, in Zukunft schreiben wir immer, bitte nicht die Russen schicken, sondern bitte nicht den Eisbären einladen. So, was haben wir da? Interagiere. Stellen Sie den Eimer an der Wasserquelle ab, um kontaminiertes Wasser zu ersetzen. Tab, Werkzeugrad öffnen. Wie viele Leute sind da herin gestorben? 15. Ah! Stabbed to death. Ah, ach so. Allegedly in self-defense. Also, ich war ja bei einer Messerstecherei noch nie dabei. Fast, aber noch nie dabei. Noch nie gesehen. Ich bin mir jetzt nicht sicher. Mann, ich weiß ja nicht, wie die anderen ausschauen, ne? Was ist denn das alles? Was, wische das Blut auf? Bruder, da brauch ich 2 Stunden. Na gut, jetzt fangen wir an. Und für die sind wir gekommen. Wo war der Wasserhahn? Machen wir die Tür zu. Nein, einer kommen braucht da keiner. Wo war das Bad? Wo war das Bad? Wo war das Bad? So, Eimer. Hab ich noch einen Eimer? Hab ich mehrere Eimer? Ja, der Eimer ist da. Eimer, Eimer. So. Ah, deswegen, ja gut, ist dem Gameplay wahrscheinlich geschuldet. Ah, hab schon verstanden. Ja, Meter machen. Meter machen, sagt er. Ich komm ganz schlecht. Was ist denn das da? Schwämme? Mülleimer. So, und das kann ich den Bums jetzt da. Ah, schau hin! Mehr! Mehr Sprudel! Ja, mag ich nicht. So, und jetzt muss ich mit dem Mopp da reintüdeln, oder was? Den nehmen wir jetzt mit. So, den stellen wir da so her. Dann lassen wir den Mopp wieder her. Dann können wir den auch da abwaschen. Ich weiß nicht, warte mal, reinigen. Nein, ich wollte eigentlich nicht, ich wollte, weiß nicht, was es ist. Ich wollte ihn halt Austüddeln. Ah, du Scheiße, Moment. Ich glaab net, dass des so funktioniert. Mache ma mol, fange ma do herin an. Fange ma do herin an. Muss ich alles mit dem scheiß Mops do wischen, oder was? Kann net dei Ernst sei! Oh. Do. An de Wänd do, oder was? Oder, ja, sicher. Wenn ma wieder des Batzen anfangen, mache ma wieder sauber. Ja, wenn des net gut is. Schee, der Mörder is aa noch kurz ins Bad gange, oder vorher noch en saubern abgeseilt. Naja, oh, nein, er hat sich, des passt sogar zusammen schon, der hat sich die Händ gewaschen. Der Huhn, der. Ah, weg mit dem Schund. Wisch schon mol schnell. Alter, wenn ich so daheim wischen tät, dann weißt du eh, was is. Dann brauch ich noch 2 Minuten ein Sauerstoffzelt. Wart emol her, ich wisch mol des do zusammen. Des nemme. I need to talk to you. Can't we just do it over the phone? No, we can't. Stop sneaking around and drag your ass over here. Easy, bro. I am on my way. I'm waiting. Now one of them is dead, the other one is screwed. Neuer Verbrechensbeweis. Müssen mir uns aa darum scheren, wer do wen umbrocht hat, oder was? Ich muss doch bloß zusammenputzen. Ich bin doch der, der kommt, wenn die Polizei bereits ermittelt hat, dann komm ich zum Zusammenputzen, oder net? Beidel abwischen? Sicher müssen mer's Beidel abwischen. Oh. Okay, des kann ja net dei Ernst sei, dass ich nur mit dem scheiß Mopp do umeinander pimmel, des dauert 8 Stunden. Oh. Des hab ich natürlich net bedacht, dass des aa geht. Verdammt. Ich muss die Beweise finden. Ach so, ich werd quasi vom Bösewicht, wie ich organisiert. Wo is denn des Spülmittel? Drei. Des is schon, ah, ich hab en Schwamm aa, vielleicht geht der Schwamm besser, wart emol. Ja. Ja, es macht jetzt net recht viel Unterschied. Ach, auf dem Zimmer is es Spülmittel. Na ja, Spülmittel, Spüli hammer genug. Vorher war doch die Flaschen grad noch grün. Wieso is es jetzt auf emol orange? Was hammer mir do? Ein Mister Power hammer mir do. Ja gut. Nemme mer den jetzt emol mit, den stelle mer sauber sicher ins Eck. Wart emol. Sicher in das Eck hinein. Du hast mir en Mopp her. Gib mir den Möppi. Möppi! Und dann mache mer mit den Batz, den mir gemacht haben, mache mer natürlich wieder sauber. Do, überall hängt Kletten do drum. Ah, systematisch, von A nach B. Also jetzt mir gaff, jetzt mir gaff. So, putzi, putzi. Putzi, putzi. So, dann mache mer so. Nemme mer mit und dann stelle mer den do so an die Couch ani. Kommt er vielleicht net ganz um. Warum is jetzt do? Wart, ich muss auf d'Seiten fahren. Do unten war grad ein Blutsymbol. Warum? Warum? Ach du Scheiße, was is denn jetzt passiert? Was? Ah. Des markiert mer des Blut. Oh, na, easy. Komm mol her, do is noch Schund dran. Do is ja überhaupt net sauber putzt worden. Außerdem sind des keine Blutflecken, des sind Wichsflecken, des sieht ja jeder. Sieht der Blinder, sieht des. Und so, is ja Wahnsinn, wer soll denn do aber an der nackerten Ziegelwand irgendwas sehen? Hast du gesehen? Schau mol aus. Ah? Do is en Haufen Schund. Jetzt pass mol auf, kenne mir en Polster putzen? Ja, kenne mir. Kenne mir die Polster. Ah, okay, verstehe. Okay, der hier. Der Mann, der muss jetzt putzt werden. Bin mir net sicher. Der hier, der do hin. Ach, mir müssen quasi die Wohnung wieder zusammenbauen, oder was? Was is des? Geht der auf den Stuhl auf, oder was? What's the plan? Ja, der hier? Weiß net. Was is denn des eigentlich? Oh, Shisha. Geht denn die hin? Was weiß ich net, oder? Des schmeckt aber hier, oder was? Den stelle mer aa wieder zusammen. Oh. Stühle mir aufgestellt. Do kenne mir gar net putzen, wie mer den Stuhl jetzt do aussetzt, do. Abflug jetzt! Du, den Bums do aus, ich muss ja zusammenwischen, schaut's aus, als wär e Bomben eingeschlagen. Oder als wär jemand abgestochen worden. Ja, die. I should clean it first. Okay, des mag ich aa net so ganz. Gut, dann wasche mer zuerst. Achtung. Oh, do muss ich öfter hin. Kann ich mol en Schwamm nemme? Ja, Schwamm her. Ja, schau hin. Ah, ja, ich muss. Cleaning comes before fixing. Cleaning comes before fixing. Oh, erst mol wieder in den Eimer eintunkt. Rein in den Eimer. Okay. Okay. Ja, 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 ja. Wird schon. Systematisch. Systematisch, Kinder. Is schon wieder voll. Immer wenn des Ding do vorne anscheinend rot is, dann is voll. Is nix. Oh, das wird gut. Ja, das is sowieso schnell wieder voll. Sag mal, wie viel Blut hat denn der da hingeschissen? Ah! Wann seh ich, wann mei Eimer wieder, was weiß ich, vollgeeimert is? Oh, da liegt ein Geld. Gib Geld. Haha, schau hin, easy. Was haben wir da? Overcoming Aggression. Aha, aha, aha. Ja, ja, kriegen wir schon. Kriegen wir schon. Alles muss gecleant werden. Clean that shit up. Okay. Aber wieder übersehen, dass er wieder feuerrot is, der Bums zwische. Also bis jetzt bin ich noch ein bissel skeptisch, was das betrifft, wenn das das Einzige is, was wir machen. Aber wir kriegen ja auch Skills. Vielleicht kriegen wir auch ein neues Werkzeug. Schauen wir mal. Dann müssen wir wieder putzen. Oh, jetzt mein ich, hat's en. Jetzt mein ich, müssen wir Wasser wechseln. Ja, schaut nicht gut aus. Aha, aha. Ein Mopp kann man hochleveln, das is gut. Gut für uns. Brucki! Mopp! Merci. Ich hab das Affenkind überhaupt nicht gesehen. Welcome to the squad. Ab in den Chat, habe die Ehre, Affenkind. Falls du nicht richtig begrüßt worden bist, vielen Dank für deine Mitgliedschaft und welcome to the squad. Da! Ja, unser Spülmittel ist auf einmal wieder grün. Das ist aber auch okay. Ich nehm das. Mann. Wie viel Spülmittel haben wir denn da so? Unendlich oder was? Das ist wieder orange. Das ist jetzt mal was anderes. Müssen wir uns jetzt, ja, ich seh schon. Systematisches Vorgehen ist hier äußerst notwendig. Sonst werden wir da nicht fertig. Da machen wir so mal. Ja, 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 die Wichse da, die wichst ma ins Eck drin. Das schaut gut aus. Schaut gut aus. Ah ja, das ist. Haben wir einen siebten Sinn? Also wir sehen, wo die Mäbin vorher waren, ich weiß es nicht. Müssen wir wieder putzen. Putzen. Schön in gleichmäßigen Bahnen. Machen wir jetzt systematisch. Systematisch durchgewischt wird da. Pro-Gamer-Putzfrau. Oh, schau dir das an. Machen wir so. Brauchen wir jetzt eine Gehen-Taste, damit das alles ein wenig, weißt du schon? Ein wenig. Nein, nicht wieder auskippen! Da haben wir die Gitarre weg. In die Gitarre gestanden, da ist gestanden. Da sieht man auch, wo das Klumpi gehört. Jetzt sind wir beieinander. Du, jetzt sind wir beieinander! Geht das, wenn ich das in, ne? Da war's Tischl. Oh, wo ist denn jetzt das Kissen? Das Kissen? Da ist Kissen. Dann haben wir da noch zwei Polstern, das sind aber weiße Polstern, die sind die da, gell? Die Bude da, die Bumsbude da zusammenbauen. Was ist jetzt da los? Das bittschön jetzt da so rein, da hab ich's gehört, ja. Dankeschön. Die haben wir da noch ein bissel an den Polster bimseln. An den Polster bimseln, meine Damen und Herren. Machen wir wieder. Warum ist jetzt der Eimer schon wieder weg? Kruzifix. Komm mal da, weiß ich nicht, dann bitte einen Ziegelstein, damit er nicht umeinander fliegt, als der bloß 2,5 Gramm wiegen. Was soll das denn? Bumsmittel. Bumsmittel rein. Okay. Kriegen wir hin. So. Du bleibst schön sauber da stehen. Ich würd jetzt einfach gern da mal putzen. Ne? So, da haben wir noch was vergessen. Dann wieder schön in der Bahn. Schön in der Bahn durchgewischt. Using mop here is pretty much as ineffective as mopping around. Was, was, ein Teppich oder was? So, funktioniert doch eh. Brian, dann. Schwamm. Schwamm drüber! Na gut, dann brauchen wir einen Schwamm. Das ist mir wurscht. Aber der ist ja viel kleiner. Das ist ja ein Krampf. Nein, ach, ich mach die Spuren! Ah, geh leck! Wenn ich durch die Läden durchlauf, mach ich. Du kannst mich mit gern haben. Muss ich nur aufpassen, auch wo ich hinsteig. Muss aber schon ein Witz sein, du. Ja, kriegen wir irgendwann einmal eine Nachricht, wann das fertig ist, oder muss ich das selber entscheiden? Nochmal. Da ist noch ein wenig Läden. Hinten hat noch ein wenig Läden dran. Haben wir's zumindest raumweise. Nein, ich hab schon wieder ohne Glätt. Wegläden, weg mit der Läden, weg mit der Läden. Wunderbar. Ja, hier, wie das geht. Ja, dann haben wir wieder fertig. So. Wieder an die Decke auf, möcht ich sagen. Tatsache. Tatsache, komm ich da an die Decke auf. Ein bissel entspannend ist das schon. Ja, Sachen putzen. Lieber putze ich Sachen in einem Computerspiel als daheim. Das sag ich dir auch, wie es ist. Hat er noch ein wenig Läden dran, oder was? Den Lettich. Interior design is my passion. Interior design is our passion. Huh? Interesting. Oh, Shisha widder hingstellt. Ja, Polster, moan ich, gheert do her. Gheert einfach net her. Des hammer jetzt schun fünfmol festgestellt. Nemmer dabei do uff. Wische das ganze Blut auf. Ah ja, do, hier steht eh 70 %. Was laberst du? Kenn ich mich aus. Hammer do sonst noch irgendwas? Nö, hole mer mol den Stuhl widder. Bringe mer den nochmol durch die Tür. Ah ja, geht schun. Geht schun. Wo gheert er hin? Hier gesacht gehabt. Do hätt ich gesacht gehabt. Den annern hammer do ausseh, David. Ja. Ah, ja, super. Gut hammer's gemacht. Ja, wo's? Na, geht doch. Un dann tun mer do so her. Ja, ja, ja. Wie Boot Simulator. Ja, sicher. Warum net? Is do noch was herin? Is do noch was herin? Dann mache mer jetzt mol unsern Eimer nochmol sauber. Un dann mache mer den nächsten Raum. So schaut's aus. Was hat mer sonst? So. Gut, is gut, über die Putzi einimache. Des is wunderschön. Des is wunderschön, Kinder. So, stelle mer den Eimer, stelle mer do her. Wehe, ich lauf drüber. Was tun mer do damit? Hebe auf. Un dann? Hab ich so was wie en Mülleimer? Doch vorher so was wie en Mülleimer gehabt. Der eam net an. Schauk dir eam net an. Hab ich do hinten schun widder e Bahn gesehn? Momentan sehn mer echt viel. Ja, sag emol, do is en. Ja, stimmt, do war noch e Raum. Ja, ja, gut. So, was nimmt mer her für en Teppich? Ich weiß es aa net. I should use a sponge. Ich sollte einen Schwamm verwenden. Er sagt's mir sogar noch. Easy. Was mit dem Schwamm? Is mir wurscht. Scheiß Teppich. Aber den Scheiß außen rundum, den mache mer sauber mit dem Mopp. Eine Bong! Wo war die Bong? Werden mer's rausfinden. Wir werden es herausfinden. Also die Wischanimation macht mich fertig, ich sag des, wie's is. Hätt mer do net en Mopp am Boden unten lassen kenne un ich kann einfach durchgeh? Na, des hat's net da liegen. Des hat's net da liegen. Klang jetzt schun widder. Next step, House Flipper. Des schun kemme. Do war Datschi oben. E Datschi war do oben. Hab's genau gesehn. So, hingestellt mit dem Schund. Do is des Polsterl von dem annern. Immer. Ja. Was hammer do? Interagiere. Kicked the habit himself, but hasn't stopped pushing the product. Was, mer kriegt en Pokal, wenn mer e Johr nüchtern is? Ich hätt gern en Pokal, wenn mer e Johr lang besuffe is. Schieb dir dein scheiß Pokal sonst wohin. So, was hammer do eigentlich? Der Bonsai-Baum. Des Ding hat aa irgendwo hingehört, oder net? Hat do hergehört. Na gut. Oder, oh, um Gottes Willen, biegt do noch d'Letten dran. Wieso sieht des keiner? Des is ja, na gut, ich hab's net gesehn. So, is, bin ich farbenblind. Offensichtlich. So, Bong. Ja, do hammer noch en Dreckletten dort. Müsse mer die Bong. Gebong. Gebongt! Wenn ich Q druck. Ah, do kenne do die grüne Polster uff? Grüner Polster gehört da auf den Stuhl. Param, pam, pam. Un dann hammer noch Popo-Polster. Wo is der Popo-Polster? Do is der Popo-Polster. Popo-Polster. Hashtag Popo-Polster. Ab in den Chat. Zefix. Ja, geht schun, geht schun. Hammer schun, hammer schun. So. Jetzt moan ich, müsse mer, ja, der Eimer schaut noch gut aus. Du, der Eimer, der schaut tipptopp aus. Do möcht ich nix hören. Ah, jetzt mache mer so, putze mer den Schund. Dann fange mer do emol systematisch. Systematisch geht immer am besten. Wie beim Rasenmähen. Wie beim Rasenmähen, schöne Bahnen. Hast weniger Arbeit. Was tut der Birger? Des sage mer lieber net. Ja, mol so. Hat irgendjemand Bock auf Rasenmähen? Kriegst en 20er die Stund. Un gar nix, wennst weniger brauchst pro Stund. So, was hammer do alles? Putze mer eam emol den Popo. Un wo entsorge mer eam? Kenne mer den aa in den Mülleimer eistecke, oder was? Tun mer den her? Ah, geht net. Dann mit dem ganzen Pumps selber. Adresse is 555 Affenarsch. Time for a bag swap. Bag Swap. Halten, sammeln. Ah, man kann. Ach so. Tüte herausnehmen, Tüte heraus. Ich hab die Tüte herausgenommen. Halten, sammeln. Da hat jemand mitdenkt. Easy. Was tu ich mit dem Beutel? Was? Kann man den aus dem Fenster yeeten? Kann ich den da in die Mülltonne? Na, was tu ich mit dem? Soll ich den mit heimnehmen, oder was? Da war doch ein Fenster offen irgendwo. Irgendwo war da ein Fenster offen, ich weiß ganz genau. Da kriegen wir den da nicht raus irgendwie. Ach, Schund. Gehen wir dabei da her, das lassen wir als Geschenk da. So, wir haben noch nicht zusammenputzt. Bruder, wir haben noch nicht zusammenputzt. Machen wir mal so, was ist da noch? Ja, noch Müll, Müllschund. Machen wir mal das Blut weg. So, wir haben ja 95 % Blut wurde entfernt. So, 96 %. Wo ist denn noch Blut? Ich seh kein Blut mehr. Ich sehe kein. Ach, da geht's noch mal weiter! Okay, steig mir noch am Hut mit deinem Schund. Was ist denn da damit? Hat der jetzt grad lila gewischt? Nehmen wir mal das Messer mit. Ja, aufs Ragdoll freu ich mich schon ganz besonders. Was haben wir da? At least he didn't screw me over. Fat Monedos auf die Schnelle. So, müssen wir eigentlich bloß noch da herputzen. Machen wir jetzt das schnell so. Dann machen wir Mülleimer her. Nehmen wir das noch mit. Sonst noch irgendwas? Oh, da biegt, was ist denn das eigentlich? Nimmst du Schwamm? Da nehmen wir einen Schwamm. Schwamm drüber. So, oh, da haben wir auch noch was gefunden schon. Was ist denn das? Kundenliste, neue Verbrechensbeweise, Pennywise, zwei Schachteln K, Ice, die übliche Menge. Rob, 40 Pillen, Mandy, Lean, fünf Flaschen. Elliot, Jay und Silent Bob, wie immer, eine Unze Chronic. Susie, Lisa, et cetera. Ja, wir müssen mal Beweise vernichten. Kann ich das? Lasse los. Drehen. Ach, man hätt vorher die Darts auch drehen können wahrscheinlich, hä? Ich denke schon. Aber ansonsten schaut doch da eigentlich alles ganz gut aus. Außer die Leiche, die lassen wir, die werfen wir aus dem Fenster. Yeet the dead! Machen wir jetzt von da. Was haben wir noch? Wischmopp dabei, du. Das dauert ja ewig! 100 % Blut. Beweise sammeln. Es gibt noch irgendwo einen Beweis. Was für ein Beweis, Alter? Ich tu jetzt mal da den Eimer her. Nicht ausschütten, bittschön. Der Beweis. Und Möbel kennen wieder an ihren Platz. Haben wir da irgendwas übersehen, oder? What the hell happened up there? Mag ich's wissen? What the actual fuck? Seems like our guy had another hobby. Hannelore! I feel sorry for you, but if cops were to come sniffing around, I could get in trouble. Was ist das, Angebot, oder? Damn, he's heavy. Wie weit kann man den schmeißen, meinst? I guess I put him in my trunk. Kobe! Ja, jetzt Moment einmal. Beweise sammeln, wir brauchen nur einen Beweis. Wo ist denn der Beweis? Ach so, da kann man vielleicht raufgehen, hä? Ich mach halt einfach die Tür wieder zu, da schaut schon keiner auf, ey. Ach. Hab ich jetzt da einen Dicken ohne gesaut, oder was? Ach, geh, leck mich doch am Arsch dann mit deiner Scheiße! Deinem instabilen Kackeimer, dann kauf dir einen. Ach. Kann man sich einen besseren Eimer kaufen später? Der Eimer ist der letzte Schund. Ah, eine mit dem Spüli. Da noch was drin? Da ist nichts mehr drin. Jetzt bin ich ein bissel traurig. Na? Okay, vielleicht sollte man, warte mal. Ich glaub, ich hab grad einen Beweis gesehen. Den hab ich vorher schon die ganze Zeit gesehen, den hab ich auch schon mal angeschaut. Ich könnte heute Abend spät kommen, sorry, warum? Hast du ein Date oder so, Pat? Nein. Ich werde nur etwas Gras kaufen und Spaß haben. In Ordnung, bis morgen. Pat. Nehmen wir mit! Was gehört jetzt da noch an irgendwelche Möbelsteine oder so? Keine Ahnung, vielleicht oben. Müssen wir sowieso oben auch noch zusammenputzen, weil der andere Depp irgendeine Alte im Speicher vergraben hat. Weiß nicht, was er sich da wieder gedacht hat. Oh! Schubert Sonata in D Major. D 850, vier Rondo. Ich hab fast Rambo gelesen. Wo ist das rein da? Schalte aus. Schalte ein. Klassische Musik beim Blut zusammenwischen, weil warum nicht? So. Njau, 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 njau. Systematisch. So, hier, Bahnen. Njau. Oder so e wenig, da, die is schon e wenig festdrickig da herum, mein ich. Was denn? Da muss ich öfter umwischen. Schau, so. Funktioniert net so schee wie beim annern unten. Du, muss jetzt der Eimer da stehn, ja? Natürlich muss der da stehn. Da. Was hast denn mit der da? Hast du die an dem Stempen angebunden und... Sag mal! Sag mal! Na, Wahnsinn. Ich seh en Scheißdreck mit dem Ding. Ja, der Analysemodus is gut auf Q. Q kann ma drucken. Hat anscheinend Cooldown e bissel. Hat der einmal gar net. Ja, auswinden. Ausrollen den Bums. So, wische das ganze Blut auf. Ja, Kruzifix, jetzt hammer bei 40 Prozent, da is ja noch e Tier. Nein, du kannst mich mit gern haben. Was hammer denn da? Stomach's already in knots. Jetzt weiß ich, was er da herum da hat. Bondage. Was heißt denn, wenn das Blutzeichen da unten is? Hab ich dann Blut an meine Soachbeim oder was is da los? Weil du kein Spüli drin hast. Ach so, stimmt! Stimmt, der Spüli macht ja das Ding effizienter, das is richtig. Ich interagiere damit. Rob was a real freak. Was is denn mit dem? Er macht Fotos davon, wie er die andere zusammenschneidet, oder was? Freilich kannst du mitfahren. Have gotten involved. Was hat er? Alter, bin ich jetzt kurz bei dem Beitel rechts unten erschrocken, Alter. Puh. Knapp. So knapp vor so einem Strike waren wir noch nie. Aber ich kann euch beruhigen, es is kein Lederkache. So. Mach's einmal den... Kann ich nicht einfach... Da steht Stehle. I'm a simple man. At this point, might as well sell some drugs on the side. 700 Dollar, Alter. Westgras, EU West. Haben wir jetzt da herin noch irgendeinen Schund? Da, tatsächlich. Da hab ich vorher einen Eimer! So hab ich den ums Eck umgeschüttet, ja? Das macht Sinn. Super gut. 44 Prozent. Was sonst noch irgendeinen Scheiß da herin? Ich werd narrisch. Ich werd narrisch. Tu mir neues Wasser her. Tu mir neues Wasser her. Das is ein Wahnsinn. Das is ein Wahnsinn. Dachboden. Wo, man, was? Things changed from really, really bad to absolutely horrible. Letzter Song. That's very vintage, just like me. Die is wirklich sehr vintage. Den Bohrer hätt ich gern, der kostet en Haufen Geld, der kostet wahrscheinlich mehr als Haschbackel. Tu mir, was is denn jetzt da? Was hat er mit der da? Die Wänd angemalt, sprichwörtlich. Ist das moderne Kunst? Was soll das werden? Was ist das? Halten, schlage! Freilich schlag ich das! Warum? Okay. Oh, da haben wir noch was. Damn, she was just a student. Simmons University. Tabitha Coons, Geburtsdatum 2002. Ich war noch nicht einmal volljährig. Ah, doch, war's schon. Verdammt, bin ich alt. Okay. So. Oder, Moment mal, hat die aus... Ist das ein Sie oder ein Er? Ein Einser in den Chat für sie und ein Zweier in den Chat für er. Ein Dreier in den Chat für why not both. Haben wir sowas wie Taschenlampen? Ich kann ihn nicht sehen. Schlagen, damit's in den Eimer passt. Was, was, was? Was passt denn? Ach so, das muss in den Mülleimer hinein. Jetzt sind wir benannt. Kann ich noch nicht. Need to empty the trash can first. Die Tüte herausziehen. Schmeiß mir. Nein, nicht wieder in den Eimer, mach nicht den Eimer kaputt! Ah, ich verstehe, müssen wir zusammen. Ja, okay. Ja, okay, hab ich schon verstanden. Also der hat's ausbluten lassen. Fucking psycho. Und das ist so eine krasse Nummer. Also, mit sowas hab ich eigentlich überhaupt nicht gerechnet. Ich hab nicht gewusst, dass man mir dass mer mir die Besen aus der Scheiße helfen, sondern ich hab eigentlich gemeint, mir hammer der Polizisten-Sepp. Also der nach der Ermittlung kommt und muss halt da zusammenputzen. Dabei hammer mir lauter so eine ultra krassen Crime Scenes dann oder was? Wenn die erste schon so beieinander ist, mag ich gar nicht wissen, was der Rest treibt. Ich mag's überhaupt nicht wissen. Eigentlich mag ich's schon wissen. So, ja, wie's ist. Okay. Das heißt, mir hammer fürs Erste so, jetzt müssen mir das da irgendwie, weil die hat so dermaßen bliert, die hat sogar geschissen, das glaub ich auch noch. Schau mal hier, was sind die schwarzen Flecken? Das ist ein Wahnsinn. Das ist ein Wahnsinn. Lass mir den Mopp raus, den Möppi, und dann machen wir erstmal unsere Fußspuren weg, damit wir mir da nicht den Dreck durch die. Using a mop here is pretty much as ineffective as mopping around. Wieso? Der funktioniert doch eh gut. Was möcht er denn? Der funktioniert doch so. You should use a sponge. Wieso denn? Scheiß dir mal nicht an. So, da geht wahrscheinlich nur der Sponge. Give me the sponge. Ah ja. Da geht nur der Sponge, aber da an dem Ding geht. Using a mop here is pretty much as ineffective. Ja, red doch keinen Scheißdreck, ich sag doch, dass ganz gut funktioniert eigentlich. Auf dem Ding daneben. I should use a sponge. Ja, jetzt gib Ruhe. Sponge. SpongeBob. Müssen wir putzen. Ja. Ja, ja, kriegen wir schon. Müssen wir sie ja putzen? Weiß ich nicht, Popo putzen ein bissel. Hat das Knack übrigens, also ich bin ja kein, also eigentlich bin ich Doktor, ich bin ein Bergdoktor, das weiß ja jeder. Aber ich sag, das Knack ist durch. Na, mein geschultes Auge sagt, das Knack, na, Knack gone. Knackade. Saubere Knackade, Alter, was? Da hinten müssen wir auch noch putzen, hab ich gehört. So, das ist durchgegangen. Oh, das ist aber starker Schwamm. Und nun? 97 Prozent, wo ist jetzt da noch Blut? Ja, haben wir selber wieder Letten gemacht. Jetzt ist sauber. Jetzt ist sauber. Jetzt machen wir unseren Möppi sauber. Möppi sauber, okay. Entsorge den Müll und die blutigen Gemälde. Scheiße, ich seh keinen Müll mehr. Ich sehe keinen Müll! Siehst du Müll? Mal da nochmal schauen. Ach, da ist nur ein Gemälde. Das hab ich nicht gesehen. Ob ich da aufziehe oder nicht, ist anscheinend auch scheißegal. Luck. To end up having to cover up for a serial killer. Also zwei Müllbeilen voll. So, Dachboden! Ort gesäubert. Bitch. So, was müssen wir jetzt? Jetzt müssen wir erst einmal den Müllbeidel in den Speicher runterwerfen. Und bleib nicht hängen. Komm. Jetzt! Und dann haben wir noch einen. Wo ist, haben wir nicht noch einen gehabt? Da ist einer. So. Den treffen wir von da. Yeet! Mit Ring ist auch Kobe. Ja. Wie bringen wir den jetzt runter, ohne dass wir ihn verschütten? Ah, probieren wir's. Oh, der war knapp. War knapp, stellen wir mal da her. Jetzt müssen wir die Leiche da irgendwie runteryeeten. Da ist noch was gewesen. Was war da? Oh ja, noch mehr Haarspargel, wie hab ich das übersehen können? Ups, das ist meins. Oh! Bruder, da liegt der voll, Alter! A guy who might help me with it. Eingesammelt den Schund. Haben wir da sonst noch was? Ich seh Gießkanne. In der Kiste vielleicht was drin, ich weiß nicht. Ich nehm die Pflanzen mit, oder was, was da rausspringt. Halt nebig. Na ja, gut. So, jetzt müssen wir die Alte da irgendwie runterkriegen. Wie tun wir das? Halten, hebe auf. Ich hebe. If I bail, the cops will find out what happened here, sooner or later. This might lead them to Tyler. Tyler will surely lead them to me. Yeet! Oh, jetzt kommt der Klassiker. Hinfort! Schelm! Was passiert? Das war so schön, das tun wir gleich nochmal. Du, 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 du. Ja, großer Spaß. Großer Spaß. Yeah! Ah, mal mit Bande fast. Ah, jetzt probieren wir's nochmal mit Bande, pass auf. Machen wir von da. Die werfen wir jetzt da oben ans Eck und dann. Nein, das war nix mit Bande. Das war nix. Nochmal. Müssen wir weiter rechts diven. Ja! Best Game EU West. Ich weiß nicht, warum machen mir die immer Angebote? Oh ja. Oh nein. Schließlich sagt ja. Ja. Was ist denn da an deine, versuchst selber oder was ist der Plan? Warum machen mir die immer ein Angebot? Weiß auch nicht. Müllsäcke entsorgen. Wo? Wie? Müllsack wohin? Wird mir leider net erklärt, wo ich den hieteifeln soll. Langt des, wenn ich den aus dem, was is schon? Stell ich ihn halt da so her? Net? Wie tut man des? Der Quaton schreibt ins Auto. Muss jetzt da jeden einzelnen scheiß Müllbeidel abtragen? Möchtst mich verarschen? Stelle die Möbel wieder an ihren Platz. Ich hab doch da grad, ich seh da nix mehr, was irgendwie. Wart einmal, müssen wir da herin mal schauen? Irgendwo fein da noch Möbel, aber ich weiß net welche. Irgendwo. Sehen wir den nochmal. Geht. Ah, Polsterl fein noch. Da fehlt noch der Popopolster. Wo is der Popopolster? Popopolster! Ich hab doch gewusst, dass ich vorher da einer irgendwo. Hoppala, fort is er. Okay, wieso? Was? But why? Alles auf den Pickup, schreibt der Andi, ja? Okay, also müssen wir alles da oben dran. Kann man das nicht aus dem Fenster jieten oder so ein Scheiß? Müssen wir da wieder nachputzen. Alle 2 Sekunden der scheiß Eimer umfällt da. Da mach ich dann einen Ziegelstein, Toni, bitte. Ah. Was haben wir noch? Stelle die Möbel wieder an ihren Platz. Ich seh sonst keine Möbel mehr. Den einen Polster, das, ja, das lass ich durchgehen, aber sonst seh ich hier nichts. Kann man das Fenster vielleicht aufmachen? Ah! Auch nicht. Du wirst doch mir jetzt. Underestimate Dad's strength. Yay! Komm ich da raus? Ich druck aber, warum druck ich nur auf C? Ich möcht mich, ah. Müssen wir das auch, zählt das auch dazu, oder? Is ja wurscht. Nehmen wir mal mit. Was wir haben, haben wir! Tu ich da sonst noch was heraus, außer dann mein Müllbeidel-Scheiß da oben jieten? Wie kriegen wir das Fenster noch auf? Warte mal. Nö. Aber die können wir natürlich unsere Müllbeideln. Ah! Ganz, ganz knappe Geschichte. Gut, jetzt machen wir's natürlich so, dass wir die erst einmal alle da auslegen. Und so. Raus mit dem Schund. Was tun wir mit den Leichen? Jieten wir die auch einfach von der Feuerwehrleiter oben, oder wie schauen wir da aus? Hm? Platzieren wir da so. Aber mir geht nicht in den Schädel hinein, wo noch drei Möbel abgehen dann. Da haben wir, glaub ich, auch noch einen Müll ein wenig. Na gut, fix. Halten, schlage, hebe auf. Tu mir einen Eimer her. Nein, die kann man nicht einsammeln. Nee, gut, fix. Hast du die Bilder hingerückt? Nicht alle, das ist ein guter Punkt. Also ich hab bloß die drei Beutel hab ich hingerückt, ja. Also ich seh, dass da noch ein Polster fehlt. Wo der Polster ist, weiß kein Mensch. Sag ich jetzt auch freiwillig, wie's ist. Ich glaub, den hat's vorher, wie wir da irgendeinen Scheiß gemacht haben, hat's den durch die Wänd durchgeteifelt. Das war natürlich extrem ärgerlich. Wo tun wir die Leichen hin? Hoppala. Drück mal Q. Ich drück schon die ganze Zeit Q. Ich jiet jetzt einmal die Leichen aus dem Fenster, damit nichts passiert. Im Vorraum musst, ah. Ach so. Okay, schauen wir gleich. Ave Maria! Da kann ich nicht rausboxen, du Huren! Nein, kann ich. Ein Angebot nach dem anderen, aber da is mir zu viel Pipi-Mann dran. Meinst du das da als Vorraum? Digga, der weiße Polster bei der Bank scheint net ganz richtig zum Liegen. Weil da noch der blaue Ding da angezeigt wird. Ah, ich verstehe. Ach so! Ja, das muss mir jemand sagen. Ja, jetzt geht wirklich bloß noch der grüne Polster ab und den hammer einfach nimmer. Jetzt hammer ein Problem. Können wir das trotzdem abschließen? Den find ich nie wieder. Weiß der Teufel, der is irgendwo durch die Wand durchgeflogen. Der hat keinen Knierschein mehr. Da! Da! Probieren wir's nochmal. Kann ich mich ducken mit dem? Ja. Ich jitt den jetzt einfach da runter, weil's mir wurscht is. No need to thank me. Easy. So. Probieren wir's nochmal. Yay! Ja, Alter, easiest game of my life, Alter. Easiest game of my life! So, jetzt jitt mer mal die anderen zwei Fotzen da aus dem Fenster raus. Das beste Spiel ever. Was zur Hölle machen wir da? Er gelandet, so, skadusch. Geiler Typ. Geiler Typ. Schauen wir mal, wie sie fliegt. Oder die, oh, nein, nicht, wo ist denn jetzt hin? Bleib da. Nein, gut, zefix, jetzt bin ich noch einmal auf C gedruckt zum Ducken, dann krieg ich einen Vogel. Nimm's jetzt nicht! So, kann ich da um mich auch? Also, nein, kann ich nicht. Das kann ich jetzt nicht. Ei, ei. Oh! Alles Zeit, ah? Oh, schon jede so da Zeit. Ja, freilich. Die is nicht so weit geflogen. Ha? Das war die fette Kattel wieder. Das ist vorher wieder 15 Happy Meals eingefressen hat. Die fette Scheißen! Kannst du nicht mit Feuerwehrleute in deinen Truck reinjitten? Gewamperte Mistsau. So, jetzt aber. That guy who killed you? Yeah. He'll be in the body bag next to yours. Sorry. Das ist der most satisfying shit, den ich seit langem da hab. Und am Montag haben wir Schedule One das erste Mal gespielt und das war wirklich außerordentlich gut. Außerordentlich gut war das. Heilige Scheiße! Müllsäcke einsammeln, wir haben noch einen Müllsack. Houston, we have a Müll. Oh, der Müllbeidel liegt neben dem Truck. Verlassen Sie den Tatort, wenn Sie bereit sind. Eigentlich bin ich bereit. Aber ein Polster, der Polster. Ja, die waren halt zu zweit da. Der eine ist gern weich gesessen, der andere nicht. Halt dei Maul. So, tschüss dann. Also, kann ich eigentlich aus dem Fenster? Gibt's Fallschaden? Werden wir rausfinden. Gibt's nicht. Nice. So, easy. Hinter dir ist. Was? Hinter der Tür. Q drücken. Unterm Tisch. Was? Unterm Tisch hat's den reingeglitscht. Da müssen wir nochmal, nein, da müssen wir, nein, so lass ich das nicht stehen. Ah, die erste Mission müssen wir zu 100% abschließen, weil sonst kommt da bloß ein Schmarrn raus. Da kommt ja bloß ein Schmarrn raus. Vollsprint, wir können ja wieder aus dem Fenster springen, wenn's pressiert. So, unterm Tisch, habt ihr gesagt. Irgendwo unterm Tisch. Unterm Tisch. Q drücken. Oh, einen Eimer muss ich auch mitnehmen. Ich kann den guten Eimer nicht da lassen. Spinnst du oder was? E halten, sammeln. Easy. Der Tisch. Was für ein Tisch, Digi? Neben der Couch. Der Tisch neben der Couch. Welcher denn? Es gibt hier viele Couchen. Couch. Wo ist noch einer? Der Tisch mit der Shisha. Tisch mit der Shisha. Da liegt, oh mein Gott, tatsächlich! Oh, jetzt haben wir wieder alles kaputt gemacht. Aber wir haben ihn. Yes, Sir! Ihr habt ja gute Augen. Leck mir am Arsch. Auf so eine Scheiße pass ich nicht auf. Kannst du mir Gift draufnehmen. Keine Zeit für den Bau. Ja, hier, Ort gesäubert. Like a boss. Like a boss. Hier, du blinder Uhu. Ja, hier wieder, hier wieder, hier mit deinem Scheiß. Ich bin gekommen zum Yeeten und nicht zum Sachen suchen. Da. Kann man das auch yeeten? Yeet! Ha? Wenn das kein Yeet nicht war, dann weiß ich es auch nicht. So, jetzt muss ich herausfinden, ob ich da runterspringen kann, ohne dass ich stirb. Wenn wir sterben, müssen wir es nochmal von vorn machen. Oh, der kürzeste Stream des Jahres. Wie kannst du da nicht aufs Geländer aufgehen, du Vollmongo, oder was? Spring jetzt um da! Was hammer da gefunden? Hammer da was gefunden? Rein jetzt da. How could anyone even live here? Ooh. Ooh, we found something. What the fuck is this? Sehr geehrter Mieter, hiermit werden Sie aufgefordert, die Räumlichkeiten innerhalb von 10 Tagen zu verlassen. Der Grund für die Kündigung ist X, das Halten von Haustieren, die eindeutig nicht erlaubt sind. Was denn? Schimpansen? Sie mieten eine Wohnung mit einer strikten Klausel gegen Haustiere und dennoch halten Sie gefährliche Tiere, die eine ernsthafte Bedrohung für andere Mieter darstellen können. Zum Beispiel Todesstalker, Skorpione, schwarze Witwen und so weiter. Wo? Wo? I hate myself, but not today. Ich kenn bloß I hate myself and I want to die. Aber gut. So, was hammer da so? Hammer da noch, hammer da was? Oder was? Muss ich mit der Schaufel vorangehen? Oder wenn da jetzt der Skorpionsepp rauskommt, dann krieg ich en Vogel. Was hammer da? Halte, schlage. Ich schlag einmal Amerika. Amerika! Was ist jetzt da? Oh, we found something. Interagieren. Someone's lucky keys. Glücksschlüssel. Neuer Story-Gegenstand. Oh, das muss der Gute sein. Das ist mit Sicherheit der Gute. Wenn das nicht der Gute ist, was ist denn dann der Gute? So, was hammer noch? Skorpion wo? Ja, das ist ein Autoschrauber. Ein Autoschrauber, ein Skorpion daheim. Und tätowiert hat er auch. Und ein Piercing über dem linken Auge hat er auch. Taschenlampe war eine tolle Sache. So ein Bier in der Hand. Tatsache. Jetzt! So, da hammer vorher schon, jetzt hammer beieinander schon hin. Sonst findt man da nix außer den Schlüssel. Ja, soll mir recht sein, ist mir wurscht. Jetzt schon. Mal da. That's probably somebody's entire savings. Du kannst auch Statuen stehlen. Was? Statue stehlen? Ich stehl mal eine Stele. Ich stehl die Stele. Nein, die kann ich nicht stehlen. Hier kann ich nichts stehlen. Ah! Komischen, weiß ich nicht, was ist denn das? Zuckerschüssel. Ja, für en 50er. Hergeschenkt wird nix. So, aus jetzt aus dem Fenster, ich mag jetzt wissen, was passiert. Ach, da kann man wieder nicht rausspringen. Kruzifix! Vor der Statue lag Geld am Boden. Lass mich jetzt da nochmal reingehen, weil ich ausrast. So, Dankeschön. Ich heb nimmer aus! Vor der Statue lag Geld, hat's geheißen. Das nehm ich mit. Na, da kehren wir nochmal um. Geld! Der Geld, gut. Gut, diese. Oh. So, darf ich jetzt gehen? Müllsäcke entsorgen, die darf man ja nicht liegen lassen. Das haben wir verschissen. Dann machen wir, Achtung, wir yeeten. Und hier. Yeet! Was ist denn mit dir, Alter? Würmseer Sepp! Hast du vollkommen den Verstand verloren? Servus zusammen, bin seit langem einmal wieder live da. Still missing the Babytröte. That Babytröten-Sound. Wart, ich zeig dir einfach bloß die Hälften. Wart. Weißt du, wo muss ich denn da hingegangen? Also geht es nicht. So, jetzt sagen. Jetzt soll ich jetzt sagen! And we're gonna do something. Ja, ich hab leider keine Babytröte, beziehungsweise ich hab Babytröte, ich hab eine Babyzang. Ich geb alles! Bruder, die ist miteinander verschmolzen. Dann 6 Jahr Lörz zwischen Böbi-Tröte und große Tröte. Falls die Tröte jetzt draufgeht. Erst mal im Mülleimer eini, ob's schon noch geht. Ja, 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 geht. Ich seh überhaupt nicht, was ich tu, ich muss in die andere Richtung schauen. Hab ich mich ein bissel antintet. Hab ich mich ein bissel antintet, aber das wird schon. Hey, alles wird gut, alles wird gut. Ich hab alles gegeben. Ich hab alles gegeben! Ja, schmeckt halt jetzt die nächsten Male ein wenig seltsam, aber es passt schon! So. Meine sehr verehrten Damen und Herren, es tut mir leid, es tut mir wirklich leid. Es tut mir wirklich leid, aber das haben wir jetzt ausprobieren müssen. Das stört mich nämlich auch schon sehr lang. Das ist mir ein gewaltiger Dorn im Auge seit geraumer Zeit. Vielleicht muss ich es mit dem Schraubstock, ja? Schraubstock und mit der Rohrzange probieren, ich weiß es auch nicht. Herr Würmseher, es tut mir leid, ich hab alles gegeben. Du gottverdammter Irrer, danke dir. Da. Feuerzeug geht noch, das ist das Wichtigste. So, wo waren wir stehen geblieben? Nee, jetzt ist es schon wieder die 40. Egal! Verlassen Sie den Tatort, wenn Sie bereit sind. Bin on my way. Bodies in my car. Is it still me behind the wheel? Brother. Ich hab sonst nix mehr zum tun. Da gehen wir jetzt weiter. Tommy, die übersehen. Du sollst es nicht fressen. Ja, was sonst denn? Du hast bestimmt einen Zebragriff bereit. Alles klar. Da ist nur noch ein Bladel drin, das brauch ich halt noch. Oh, war das jetzt Pro-Gaming oder nicht? Habt ihr halt eigentlich schon mal auf den Like-Button drauf gedrückt? Wenn das hier nicht das Zeichen des Universums ist, dass wir mir hier ausnahmslos Pro-Gaming produzieren. Und wenn dir das nicht wenigstens deinem faulen Fettfinger ist's fei verlangt, dass du auf den Daumen nach oben drückst, zack! Haben wir auch bloß eine Stunde gebraucht. Ja, hier, Täuschung. 5000 Dollares mal 100 %, die nimm ich. Drogen, eingepackt. Bargeld, eingepackt. Ganze Liste zeigen. Hier, Drogen, Drogen und Dekor. Drogen und Dekor. Was kann ich jetzt mit dem Geld tun? Da bin ich jetzt eigentlich gespannt. Also ich bin jetzt eigentlich nur sehr gespannt auf diese ja, die Gameplay-Mechanik eigentlich dahinter, so die mich halt motiviert, da weiterzumachen. Weil du wirst mich jetzt nicht von A nach B schicken und ich wisch da einfach Scheiße vom Boden. Alter, do kann ich en Stapler zumachen. Classical One. Was, do hätt ma Musik finden kennen. Geheimnisse, ich hab doch en geheimen Schlüssel gefunden. Was soll das denn? Sad Beer Noises. Fertigkeitspunkte plus 5. Mission beenden. Bing, bing. Dirty Deeds done dirt cheap. Schließe die Mission falsch an, aber jetzt so schnell kann ich nicht lesen. Ja, wo hammer jetzt? Garage. Finde dein Handy. C. Hoppla. Das tu ich normal nie. Das tut mir jetzt wirklich leid. Entschuldigung. Ja, geil. Skill, Baby, Skill. Reinigungsgeschwindigkeit. Erhöht die Geschwindigkeit beim Verwenden von Wischmops und Schwämmen um 10 %. Wie viele Punkte hammer? Fünf. Bruder. Was hammer da? Erhöht Stärke. Erhöht die Fähigkeit des Wischmops, schwierige Flecken um 20 %. Was därmen mir da? Mir sitzen da und ich skill mein Wischmopp, Alter, was? Erhöhte Widerstandsfähigkeit 1. Also ich muss mich entscheiden. Widerstandsfähigkeit 1, Wischmops verschmutzen 25 % langsamer. Das ist gut. Da muss ich mich jetzt entscheiden quasi. Dann nemm ich das. Oder? Nein, dann nemm ich das. Ein Skillpunkt, zwei, drei, ja, das kriegen wir rein, was soll das? Aki-chan! Kuss auf die Nuss, merci für 8 Monate. Servus, Birger, Dankeschön für tolle 8 Monate. Kuss auf die Nuss, absolut niemand braucht sich bei mir zu bedanken. Ich sag danke zu euch. Kuss auf die Nuss. Erhöhte Widerstandsfähigkeit, Wischmops verschmutzen nochmal 25 % langsamer. Rein ins Viech! Mikrofaserverbesserung erhöht alle Statistiken um 30 %, das versteh ich nicht. Oh, Scheiße, hat das jetzt, ah, der kostet auch drei. Nein, das mag ich nicht. Dann nehmen wir den jetzt noch. Erhöht die Geschwindigkeit beim Verwenden von Wischmops und Schwämmen. Allgemein. Und dann machen wir einen Schwamm auch noch besser. Die verschmutzen langsamer oder was? Erhöht die Fähigkeit von Schwämmen, schwierige Flecken besser zu reinigen. Dann machen wir doch so ein Ding. Einen Mopp konzentrieren wir drauf, dass er weniger schnell dreckert wird, weil der funktioniert eh schon besser, und einen Schwamm macht man dafür auf Effizienz. Ah, das ist einmal hier, weißt du selbst, ist da alles jemand, was denkt, ne? So. Rein ins Getier! Also ich muss eh erst da unten anwenden. Passt. Was haben wir da noch? Sie können einen zusätzlichen Mopp mitführen. Multimopp! Sie können einen zusätzlichen Schwamm mitführen. Erhöhte Geschwindigkeit beim Verwenden von Wischmops. Und was haben wir da noch? Wir können einen zusätzlichen Mopp, dann machen wir da plus eins und da plus eins. Was haben wir da unten? Sorgfältiger Reiniger, Mopp und Schwamm hinterlassen keine Blutflecken mehr. Das heißt, ich kann nicht mehr daneben wischen, oder? Da kann ich irgendwo meinen Eimer skillen? Bitte? Ach du Scheiße. Da gibt's ja noch voll viel. Brother! Waschstation, Düse. Werkzeug, Mülleimer. Erhöhte Kapazität und Müllbeutel. Lampen, geh mal. Oh! Ja, der Eimer! Der Eimer fasst 25 %, aber das ist eh wurscht, weil er alle 5 Minuten umfällt. Kann man doch nicht einen Ziegelstein ohne skillen? Wir können zwei Reinigungsmittel in den Eimer geben. Oh shit, Alter. Okay, okay, ja, ich verstehe. Reinigungsmittel. Verlangsamt die Geschwindigkeit, mit der das Wasser im Eimer verschmutzt. Reinigung verlangsamt die Rate, mit Werkzeug verschmutzt. Sehr stark, stark. Kraftreiniger. Kraftreinigungsmittel. Ach, das ist das Gelbe. Erhöht die Fähigkeit von Werkzeugen. Hab ich dann quasi Möpse dabei? Kann ich da Motorboot fahren? Ich würd gern Motorboot fahren. Das ist eigentlich auch ganz geil da. Erhöht die Dauer des Reinigers um 1 Sekunden. Reduziert die Abkühlzeit. Ein Cooldown, nach dem hab ich schon gedacht, dass das geben wird. Was haben wir da? Ozonisator. Schwächt im Laufe der Zeit in der Nähe befindliche Flecken ab, was sie leichter zu reinigen macht. Handliche Axt. Wer braucht eine Säge, wenn's einen Hacker hast? Vorsichtige Schritte. Nachdem man auf einen Fleck getreten ist, hinterlässt man weniger Fußabdrücke. Auch nicht schlecht. Was ist da los? Nickelsepp! So. Wie das Ding jetzt so verbogen, dass ich nicht mehr triff, oder? Hat sie grad geredet? Was ist jetzt passiert? Irgendwas hat sich grad gerührt an meiner Tröte. Ich glaub, du warst schuld. Ja. Vielleicht hab ich's aber einfach verbogen. Na, aus Straubing. Egal! Nickelsepp! Marius, welcome to the squad, ab in den Chat, habe die Ehre, Nickel Sepp. Wenn ihr mitmacht. Fuck you. So, Reinigung. Was tun mer jetzt? Jetzt hätt ich fast da alles rausgeworfen, aber der Wischmopp wird am Anfang einmal die wichtigsten Utensilien sein, hä? Erhöht die Geschwindigkeit beim Verwenden von Wischmopp und Schwämmen um 10 %. Na. Wischmopp, Verschmutzung, Schwammstärke. Rein damit. Das machen mer. Hochdruckreiniger haben mer noch nicht. Werkzeigl. Der Mülleimer. Passt mir rein. Eimer. 25 % mehr Wasser und ermöglicht es Ihnen, das Werkzeug öfter zu reinigen, bevor es schmutzig wird. Ist auch gut. Aber irgendwie macht das Reinigungsmittel das Gleiche. Flächenreinigungsmittel. Reinigungsmittel, das die Waschfläche um 30 % erhöht. Brother. Hab ich das dann, oder? Verlangsamt die Geschwindigkeit, mit der das Wasser im Eimer, verlangsamt die Rate, mit der Werkzeuge verschmutzt wird, um 30 %. Dann nehmen wir das. Und wir nehmen das. Das ist ja super. Haben wir mit, bin ich mir nicht sicher. Wir werden es rausfinden. Was haben wir da noch? Erhöht die Anzahl der Nutzungen aller Reinigungsmittel um eins. Das nehmen wir auch gleich noch mit. Das nehmen wir gleich noch mit. Da skillen wir sowieso alles durch. Alles wird durch. Was ist ein Onion? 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 So, haben wir. Und jetzt finde dein Handy. Ich hab doch gerade im Handy geskillt, oder nicht? Na ja, gut. Was haben wir da? Bin das ich? Interagiere. So, du, da waren wir beim Fischen. Der Linke war beim Fischen, der andere sagt, wie groß das ist. Der war schlecht. Diese Schraubenbox schaut genauso aus wie in Satisfactory. Was ist da los? Online-Famer. Leberkässemmel mit Ketchup ist geil. Das haben wir wirklich schon lange nicht mehr gelesen, Alter. Das haben wir, ich weiß nicht, 2018 möchte seinen Witz zurück. Oder ich weiß nicht, wie ich da jetzt drauf reagieren soll. Aber ich kann nicht so besser, weil du seit 45 Monaten Mitglied bist. Darum danke! Gut, die hab ich auch wieder eingebaut. Achtung, scheiße, ich hab's nicht im Stream Deck drin, ich Superheld. Ja, dann stell dir einfach vor, da war die OK Cat. Merci dir. Schluss jetzt, nein, aber noch 12 Mal denken, dann ist Weihnachten. 12 Mal. Dexter, what are you doing up, boy? Noch ein Achievement gibt's eine. Who let the dogs out? Streichel Dexter. Wer den Dexter nicht streichelt, ist ein Hurensohn. Hoppala. Ist das mein Handy? Nein, das ist nicht mein Handy. Mein Handy klingelt. Handy wo? Wo ich da nicht mehr. Klingel, klingel, klingel. Da ist mein Handy. Mr. Kowalski, sorry to bother, but I have some good news and some bad news. Bad news first, Rob's boss, Big Jim, found out what we did. And he's the scariest guy in Rob's boss? But here's the good news. He's not mad at all. In fact, he is so cool with what happened and is impressed by your skills, he'll probably hire you. So, yeah. Good luck. This is insane. What the hell did you get me into, Tyler? Und jetzt probiert, dass wir uns einen Ellbogen abschleckern oder was? Und jetzt halt? Geh ins Bett. Kann man da noch irgendeinen Schabernack treiben? Anscheinend nicht. Was ist das da? Haha, didn't read! Tu mir, weiß ich nicht. Ah, da ist der Bitte. Da haben wir noch was. Uh, ist das unser Meeting? Foto von Helen. Helen! Können wir das nicht ins Bett mitnehmen und was weiß ich, was ist? Ich geh mal schlafen lieber. Möchtest du den Tag beenden und die Geschichte fortsetzen? Da gibt's eine Geschichte? Easy, da schauen wir, was passiert. Miko Spa und Wellness. But what if that motherfucker finds out? No worries, pals. He's too dumb to suspect a thing. Loving familia. Just don't chicken out at the last moment, gentlemen. I mean, yeah. Just shove it down his throat. Got it in the bag, guys. Big Jim? More like a big pussy. irgendjemand irgendwas verstanden? Wird schon passen, keine Ahnung. Chan! Merci für 120 Monate, Nanobot, merci für 24, Rest, Kuss auf die Nuss, ich hoff, ich hab keinen übersehen, Aki Chan, merci, Rest, merci, Nickel, bin jetzt seit 4 Jahren dabei und hab mir gedacht, ich geb da jetzt was zurück. Hätte aber dennoch nicht sein müssen, aber du bist lang genug dabei, offensichtlich, dass du das auch weißt. Darum, from the bottom of my heart. Dankeschön. Kuss auf die Nuss. So, Schluss jetzt aber! Telefon muss ich gehen. Telefon! Liegt das, das liegt immer da, okay. My name is Jim. Big Jim. Big Jim. A dead guy in your trunk, Rob, used to push the product for me. He had this freaky hobby, and I was looking to cut ties anyway, so no sweat. But I have to say, I'm impressed by what you did in his apartment. That shithole never looked better. So, here's the deal. You either start cleaning for me or I'll have someone else wiping your blood off my shoes. Sounds fair? Going from underpaid janitor to working for the biggest crime boss in the city? Talk about overnight success. Aha, aha, okay, ja, also, okay, das ging. How are you doing, Dexter? Did you know Daddy started a criminal career? Okay, so, ich muss an meinem PC jetzt kosten und ich muss irgendwelche Sachen, Missionen annehmen. Wo ist mein PC? Das ist aber kein sehr großes Bad. Hab ich grad wirklich Bethesda 55 Euro in den Arsch gesteckt? Ja. Da gehört da eigentlich auch nicht geschmiert. Sag ich freiweg, wie es ist. Für das gehört da eigentlich eine runnergehaut. Da, Alter, was ist? Und du weißt das. Dampfsepp, du weißt das. Ah ja, und, oh! Echt jetzt? Ich erwähne das jetzt nicht, weil das ist die schlechteste platzierte Werbung, die ich jemals gesehen hab. Die Klinik ist gar nicht so schlecht, sagt die Elena. Haben wir nicht mit einer Helena beieinander? Hallo Papa, ich weiß, dass du viel arbeitest, aber ich, oh, das ist unsere Tochter. Ach du Scheiße, wie es mir geht. Es ist immer noch seltsam, ohne dich zu leben, aber ich gewöhne mich langsam an diesen Ort. Wir haben normale Unterrichtsstunden, es gibt ja andere Kinder in meinem Alter und einige von ihnen sind wirklich nett. Ich denke, sie wollten sogar Freunde sein. Es ist wohl nicht so schlimm, wie ich dachte, aber ich vermisse dich sehr. Ja, ich hoffe, ich kann dich bald sehen. Sag Dexter von mir Hallo. Hallo. Ich hab dich lieb. Ja, passt schon, hab ich dir. Kann man das löschen? Archiv. Na, doch nicht. Loan Masters Inc. Kreditantrag abgelehnt. Herr Kowalski, Ihr Kreditantrag wurde abgelehnt. Leider qualifizieren Sie sich mit Ihrem derzeitigen Gehalt als Hausmeister für keines unserer Angebote. Alles Gute wünscht Ihnen Leon, der Kreditmeister. Was? Ich kenn mich ja nicht aus, aber da heißen die Leute Kreditmeister? Big Jim. No, no. Flo! Sorry, ist besser wie bei Case City 2, muss man einfach sagen. Jetzt mein ich, darfst du aber mal vorsichtig sein, Herr Flo. Aber mal ganz furchtbar vorsichtig sein. Die Arbeit, merci dir. Die Arbeit, die du bei Rob gemacht hast, war lobenswert. Ich habe eine Testaufgabe für dich und später einen echten Job. Denk daran, für mich zu arbeiten bedeutet hohe Bezahlung, aber ich verlange Loyalität. Jetzt lass uns zur Sache kommen. Nimm alle Vorräte, die du brauchst, und geh zu Mike's Wellness Center. Übrigens, Mike ist mein Cousin. Wenn du dich beweist, werde ich dich großzügig belohnen. Jim. Opferzahl 5. Größe des Standorts Mittel. 7500 kriegen wir. Mission annehmen. Was tu ich eigentlich mit dem ganzen Geld, das ich in den Missionen krieg? Muss ich mir da mehr Ausrüstung kaufen? Beenden. So, jetzt kann ich mir da, warte mal, kann ich mir da irgendwas kaufen? Keine Ahnung. Ziele, keine Ziele vorhanden, akzeptiert, beenden, Archiv, nö. Öffne. Und fällt kein Tote raus. Wenigstens ebbes. Was haben wir da? Ah, das sind meine Collectibles, oder? Ja, ja, ja. Versteh schon, versteh. Taschenlampen wär cool. Was war da? 12 Meter in dieser Richtung, da ist irgendwas. Okay, da geh ich jetzt mal hin und schau, was passiert. Wahrscheinlich ist die Tür nach. Das ist unser Truck, da müssen wir reinfahren und dann fahren wir zum Schlachthof. Du zahlst den Krankenhausaufenthalt deiner Tochter. Ah. Ich verstehe. Peter Zwegert ist der Peter Zwegert, der Kreditmeister. Wählen Sie Ihr Ziel. Ach so, dann haben wir da eine Map auch noch. Map! Haben wir da, da waren wir schon. Falscher Anruf. Ja, wir nehmen die Blutprobe. Also sind das wahrscheinlich Story Missions. Und das da unten sind Side Missions oder was? Oder gelten die als abgeschlossen? Ja, mir nehmen die Blutprobe sowieso. Ein mächtiger Mafia-Boss namens Big Jim möchte, dass ich mich beweisen, bevor er mich anstellt. Es scheint, dass ein Spa namens Mike's Wellness Center eine Reinigung benötigt. Mission starten! Die geht schon. Kriegen wir die hin? Was? Alles klar, es ist 9:30. Kein Mensch weiß, wann's 9:30 geworden ist! Long night. Bratzen, hab ich mir auch noch aufgeschrieben mit der geschissenen Deppentröten. Geht ja mal nei her. Blutprobe. Big Jim, der Mann, den man niemals anlegen oder überhaupt erst kennen möchte. Seine eigene Familie so zu töten. Sein Name wird mich bis an mein Grab verfolgen. Das ist natürlich nix. Ja, im Proxy. So hab ich net Zeit da. Mit der Band für Samstag noch die Bühne aufgebaut. Was hab ich verpasst? Nur Guts. Eingang. Cleaner, are you there? Cleaner? I'm the Mr. Cleaner. What the fuck is this? Can I? What the fuck are? Achso. Hello? Hello? Hello, Mr. Kowalski. I'm now taking charge of this place as an inheritance from my cousin, so my schedule is a bit tight. However, you can take your time while dealing with his body and this whole mess. Thanks. I'm getting down to work. That's what I like to hear. Oh, lass mich raten, die geht da auf. Du, ich wisch da gleich mal um, damit nix passiert, gell? So, schau her. So, jetzt sehen wir erstmal Women's Locker Room. I can't open it from this side. I can't open it. Das ist von der anderen Seite. Müssen wir in den Men's Locker Room. Da können wir schon mal zusammenwischen. Aber dann müssen wir nicht die ganze Letten, nicht wieder durch die ganze Bude durchzahn. Haben wir schon da. Da haben wir auf den Bums. Da, hitappt. Hast du hitappt? Mach zu. Alles wird sauber gemacht. Easy. Easy, da fehlt einmal gar nix. Was, wir haben jetzt schon bei 70 Prozent Blut zusammengewischt. Hat mir recht lang gedauert. Oh, keine Großaufgabe hier. So, was haben wir da? Oh, da haben wir was gefunden. Ein Ring. Ja. Da ist ja gar nichts los. Tu mal einen Eimer her. Um Gottes Willen, was haben... Wo kommt der jetzt her? Jetzt? Halten, schlage. Brother. Brother? Interagiere, lasse los, wir nehmen das wieder. Halten, wirf, drehen, interagieren. Ich möcht's einbaggeln! Oder kann ich den nicht einbaggeln, oder was? Ich hau's einmal. Ah, auch nicht. Na ja, gut. Was haben wir sonst noch? Ein Ei. Oh! Hochdruckreiniger. Halten, wirf, drehen, benutze. Wechseln der Düse. Wo ist der Hund? Ich nicht. Ach so, das war jetzt quer. Wahrscheinlich dumm, den so zu testen. So. E halten, sammeln. E halten, sammeln. Na ja, gut. Machen wir doch das einmal so. Dann holen wir uns einen Eimer. Und fangen wir an. So, was mich jetzt noch interessiert. Reinigungsmittel. Reinigungsmittel verbessern die Leistung des Mops, Mülleimer, das kennen wir alles. Aber da hat er letztes Mal, da, jetzt hat er das Grüne. Das ist Mrs. Clean. Wenn wir's jetzt nochmal nehmen, der hat doch irgendwas von einem Kraftreiniger geredet, oder nicht? Seh ich, wie viel das da drin ist? Nochmal. Nein, nicht wirklich. Ah, ich weiß ja nicht. Machen wir die Bumsbude. Okay, weiter. Okay, weiter, was ist, was sammst du, weiß ich nicht, war da der Predator erinnern? Place which you never wanna leave. Never wanna leave or never gonna leave? Schmaler Grat, Freunde der Sonne. Schmaler Grat. Right into the bucket. Right into the bucket. Ah, da gibt's schon wieder so viel zum Tun, schau hin. Mamma mia. Ah, Mamma mia, Mamma mia. Du, ich fang jetzt einfach das Putzen an, für was haben wir denn gekommen? Oh, da hammer was. Schließfachkarte M025, die finden mer schon raus. Make sure no funny business happens during our meeting. They had a well-thought-out plan. Mike and Rick could execute well. Ah, das sieht mer so schlecht. Got executed instead. Das sieht mer so schlecht, geh bitte! Mach das mal wieder sauber jetzt da! Fahren mer mal das Ding da raus. Den stellen mer jetzt, wo stellen mer den hin, dass er net wieder 15 Mal umfallt? Mitten da her, da werd ich den net drüber fallen. So, passt. Dann machen mer diesen hier. Systematisch von vorn nach hinten, damit mer nachher net wieder 100 Mal zurück auslaufen müssen. Es ist sehr beruhigend, das Spiel. Auch wenn ich grad sprichwörtlich Blut und Hirnbrei-Barzleten vom Wellness-Spa auserwisch. Machen mer erst den ganzen Boden. Alter, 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 was ist denn, was? Nimm mal den Hochdruckreiniger. Also, ich glaub, dass der Hochdruckreiniger noch wichtig wird, aber ich tät ihn gerne mal kurz ausprobieren. Weil net, dass mer dann bestimmte Sachen net wegkriegen, weißt schon. Ne? Außerdem hammer den auch null geskillt. Da geht der Moped besser schon hin. Und wenn da die blaue Leiste wahrscheinlich unten ist, lassen mer ihn einmal stehen. Was ist der Mülleimer gleich wieder? Jawohl. Ja, alles wird zusammengesammelt. Alle wird gesammelt. Mach ich jetzt wieder Letten her? Ja, natürlich mach ich wieder Letten her. Ist ja klar. Wisch mer erstmal den Boden zusammen. Da, für das können mer einen Hochdruckreiniger brauchen. Okay, Lips. Na hi. Easy going. So. Oh, shit, hammer wieder hingelorzt. Entschuldigung. Bitte net den Eimer umwerfen, der ist kostbar. Das Reinigungsmittel ist kostbar, das, wenn uns ausgeht, brauchen mer wieder für jeden Scheißdreck ewig. So, jetzt. Achso, wir können das einfach wieder hier richten. Ja, das Ding hier. Wahrscheinlich da so hin. I should clean it first. I should clean it first. Ist schon sauber. Und wieder hier den Bums. Dann nehmen mer einen Schwamm. Wunderbar. Und dann wischen mer da zusammen. Wobei mer. Was tun mer da damit? Das ist eine einzige Blutsoß da drin! Schau dir das an, wie das geht. Schau dir das an. Kannst du mich net moanen? Kruzifix! Scheiß geistig behinderte Dreckseimer-Scheiße! Ich hab einen Eimer angeschaut. Eimer goes brrrt. Jetzt hammer ein Klospüli da. Ach. Der Eimer nervt. Mann, ich mach das net absichtlich. Das ist nur ein Klassiker halt. But can you do this? Geht gar nicht mehr so gut wie früher. Scheißding, angeschissens! Da waren noch mehrere Flecken, ich hab's genau gesehen. Geht mir der Cooldown von dem. Kannst wenigstens net auslaufen. Lampe gleich schwarz. Guter Punkt, probieren wir aus. Wo leuchten die überhaupt hin? Schon in die Richtung. Ja, is leider ko Schwarzlicht. Un is gar net so wichtig. Aber gut, kriegen ma schon, kriegen ma schon. Mache ma weiter. Systematisch, weiter. Bodn zammwischen, damit ma mir die Letten da net durch. Den untern Bodn komplett mache, so gut wie's geht. Was halt greislig is, wenn da die Texturen noch ganz leicht am Bodn san, aber du das nimmer sechst, das is a bissel sehr. Jetzt geht unser Wischmopp is aa geskillt. Ja, erstens is er stärker, zweitens halt er länger und überhaupt und sowieso. Spülmittel hammer aa geskillt. Das is unser Werkzeug. Oh, und dann schmieren. Nein, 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 net in Richtung Eimer laufe. Das is nix. Oh, dann mache ma zur Kontrolle, zur Kontrolle. Schau hi, wie das sauber is. So, den Raum mache ma separat, mir mache erst den da. Mache ma erst diesen Raum hier komplett. Tutto completo. Dann schaue ma weiter. So, gibt's Speedrunner, die das Spiel spielen? Kann ich an, weiß ich net, mit dem Mopp wischen oder was? Wo? Schedule 1? Franz, das hab ich weggewischt. Hab ich weggewischt. Das gibt's erst nächsten Montag wieder. Heit wieder a wenig Hirnbrei-Batzletten aus dem Spa rausgeputzt. Mir nix passiert. Du glaubst aber selber net, dass ich da einspring. Ich seh den Schlüssel schon liegen, tu dich net runner. Achtung, Hochdruckreiniger her. Oh, geht der so weit, wie ich will? So is es, der hat a Siemens Luftkabel, das muss ma wissen. 1,2, es sind zu weit von der Hochdruckreinigerstation entfernt. Ah ja, ich verstehe. Dann müssen ma's da hin tun, wo ma's brauchen. So, spritz an das Ding. Spritz an das Ding! That's what she said. Ja, los jetzt. Dann. Cleaning comes before fixing. Cleaning, cleaning, the mom is cleaning. Das Ding da. Mach sauber jetzt. First things first, gotta scrub, scrub, scrub. Gotta scrub, scrub, scrub. Can't pick up anything with a full bag. Dann schmeißen ma den dabei da hin. Dann mache ma da einmal en Schunder, so a wenig. Wenn nix passiert. Mache ma jetzt einfach so, die treffen ma dann schon. Oh, easy. Easy. Wo liegt der Tote? Oh, der is mit dem Schrammzeig abgestorben. Someone was feeling stabby today. Mit dem Eispickel. Wer zur Hölle hat denn en Eispickel dabei? Mache ma mal den Bodn sauber. So. Don't mind if I do. Oh, is wieder dreckig. Ah, er hört, wenn ich oben auf der Maustaste bleib, hört er, wenn er voll is, aa kurz auf. An dem kann ma's natürlich auch erkennen, gell? Herr Birgerson. Die superschlauer Pro-Gamer. Ja, genau, wenn er aufhört, is er voll. Oder einmal mal is er voll. Ach, da hinten müssen ma aa noch ohne putzen. So, dann stellen ma das Ding wieder. I need to clear the way first. Das gleich einmal dahinter stellen, weil da hinten schaut's aus wie im... Ah, jetzt. No one was ever here. Ah, mache ma so. Rest halt zusammenwischen. Wie's die Mama schon gesagt hat. Hast du schon gescheit sauber gemacht? Ja, ja. 4 Sekunden nachgeschaut, nein, hast net. Oh, ja. Was is jetzt mal in Säckchen drin? Oh, mir haben was kaputt gemacht. Das, glaub ich, wird uns vom Gehalt abgezogen, kann das sein? Da haben ma noch ein Flunsel. Ein paar Flunselchen! Rein mit dem Flunsel. Flunsel, Flunsel. Gern das Ding hin, ich hab's schon gesehen, ja. Stell's halt hin dann. Kannst du net, weil der Scherm drin liegt. Sag's, wie's is. Bleiben. Was denn, da is schon wieder voll, oder was? Lass ma nur weg. So. Eingesammelt den Schund. Supermassive Black Hole. Sammle 100 Müllstücke auf. Wieso kann ich das Ding jetzt da net hinstellen? Was is denn das wieder für Behinderung? Warum behindert? Warum behindert? Doch net behindert. Passt schon so. Gut. Wenn ma da zusammenputschen. Putschi, putschi. Putschi, putschi. Ja, ich hab wieder zu blöd. War wieder zu blöd. Ich war zu blöd. Entschuldigung. Liegt überall nur der Scheißdreck umeinander. Da geht doch nix mehr. Und die Wänd noch sauber. Da mein ich, is zwar der Schwamm besser, aber das is ja wurscht. Kruzifix, da drin liegt a noch a Toter. Oh mei, oh mei. Oh mei, oh mei. It won't move like this. Ja, wo stellen ma den hin? Ja. Lass ihn im Eck liegen, weil's wurscht is. Weg mit dem Ding. So, was hamma dann da herin? Was is dann da? Remember not to stay in the sauna for too long, as it may cause sleep disturbances or negatively affect your well-being. Okay. Raum 1. Was tun ma dann da damit? Ich muss doch da irgendwie das Wasser ablassen kennen, oder net? Das gibt's ja net, das gibt's ja net. Oder? Mache ma zuerst den da. Hamma da heraus noch irgendwas? Ich weiß ja gar net, wo geht dann das Ding hin? Ah. Ich weiß, was passiert dann jetzt, wenn ich da jetzt eispring? Ich probier's. Ah, man kann net eispringen. Okay. Hat sich das Problem quasi fast von selbst erledigt. Wenn ma da entlang gehen. Ja, bis daher zumindest. Ich hab wieder geschlafen. So, jetzt gib ihm. Ja. Ja, ja, ja. An die Decke schrubben. Rubbeln und schrubbeln. Rubbel, schrubbel, blubbel. Geht, geht, geht. Hamma, ja. Nice, easy. Mit da a noch hin? Ja. Is da vielleicht der Hochdruckreiniger besser? Ich weiß net, wie viel hamma noch drin? Oh, da is nimmer viel drin. Die müssen ma uns aufsparen. Sonst is das nix. Auweh, unser Eimer is voll. Eimer is voll. Na, Eimer. Gib ihm. Birger, san wir am Montag a dabei bei Skeleton One oder gehst du das alleine an? Ach so! Du meinst Community-Zock. Montag wird wahrscheinlich noch eine Runde allein. Vielleicht sogar auch noch zwei Runden allein, wenn's Spiel das Level halten kann. Und sobald mir dann allein alles entweder zu viel wird oder wie auch immer, dann, es wird auf alle Fälle einen Community-Zock geben. Okay? Wer da mitspielen kann, machen wir immer, wie wir's immer machen. Wer zuerst kommt, mahlt zuerst. Ich weiß zwar nicht, wie das mit den Lobbys funktioniert, sag ich dir freiweg, wie's is. Ob man da nur Friends einladen kann oder ob da auch fremde Leute joinen können. Und wer zuerst kommt, mahlt zuerst. Einfach, wie wir's immer machen. Da wird keiner irgendwie bevorzugt oder benachteiligt oder sonst was. Wer als Erster da ist, ist da. Spüli brauchen wir noch, da hast du absolut recht. Wo hab ich den Scheißeimer jetzt hingestellt? Da hab ich ihn hingestellt. Spüli! Da, ich meine, der ist gelb. Der Mister Power ist gelb. Und jetzt sprudelt dieser gelb und das andere sprudelt grün. Und in meiner Skill. Was sagt man so, hey? Fähigkeiten können während der Mission nicht gewechselt werden. Ja, das ist schon. Ach so, man kann da umskillen oder was? Ach so. Ja, das ist interessant. Ja, egal, da, wir haben ein Reinigungsmittel in Grün und das da ist so gelb und deswegen hätte ich mir eigentlich gedacht, dass das vielleicht schon die zwei unterschiedlichen sind. Ich hab aber irgendwie nirgendswo die Möglichkeit der Auswahl. Widerstandsfähiges Reinigungsmittel. Mit dem Mausradl dran. Starkes Reinigungsmittel. Es geht jetzt nimmer, oder was? Widerstandsfähiges Reinigungsmittel? Kenn ich mich nimmer aus. Das müssen wir beim nächsten Eimer testen. Wo ist denn da der Unterschied, was ich da ein... Ist doch scheißegal, oder? Also, da nehm ich halt natürlich immer das Beste, das ist ja egal. Naja, gut. Gehen wir putzen. Hörst die schöne Space-Musik? Oh Mann, ich hab schon lange mehr rundum gewischt gehört. Nochmal. Da ist wieder der Teufel los. Rammen wir mal den Typen weg da. One slice to the throat did the trick. Yay! Pretty quick death, given the circumstances. Typen yeeten ist das Beste. Probably a bodyguard. Yay! Cheesed with a sharp object. What the actual fuck? I've seen people slicing pizza with this. Irgendjemand hat en Pizzaschneider hergenommen, um Leit umzubringen. Hättst diese kriminelle Kreativität mal für was Vernünftiges eingesetzt, dann wärst Millionär, du Vollidiot. So, mir springen mer jetzt da auf und wischen mer wie d'Flack. Da herum wird gewischt. Alles wird gewischt. Im Kreis. Im Kreis. Los. Oh. Eingetunkt. Und rein ins Gedöns. Gedöns. Das is a schönes Wort. Das gehört einmal mehr verinnerlicht. Gedöns. Ausschauen, als hätt ich noch koi Sekunden zusammengewischt da herum. Gummifuck. So, das nehmen wir mit. Das nehmen wir mit. Das nehmen wir mit. Oh, da hinten haben wir noch en Schlüssel. Why did they even bother locking them? Haben wir da Spawn Wellness Mikos. Schließfachkarte M005. Da haben wir mittlerweile jetzt schon ein paar gefunden, was auch immer die kennen. Vielleicht finden wir's noch raus. Ah, mal. Ja, okay. Was mit dem Schwamm? Da, jetzt macht der Schwamm auch Sinn. Ja, und da an die Deck auf, soll ich fliegen oder was? Mal aufpassen, dass wir die Vasen nicht zusammen. Jetzt haben wir schon die zweite Vasen zusammendroschen. Scheiße. Das wird hundertprozentig, gibt es Malus. Hundertprozentig. Wischt ma so wieder weg. Wie komm ich da auf? Das mich schon interessieren. So, jetzt stellen wir uns mal da so her. Wo ist noch Blutletten dran? Wischen wir, machen wir unseren Möppis mal wieder sauber. Okay. Möchtest mir jetzt verzählen, dass ich da en Hochdruckreiniger brauch dazu? Und den haben wir für die andere Scheiße da hergenommen. Nee, wir nehmen den gleich wieder mit. So. Nicht so hoch ziehen. Muss ma sparsam sein, so weit komm ich nicht auf. Scheiße. Nein, jetzt ist er leer! Verdammte Axt! Kannst du den am Wasserhahn auffüllen? Das ist eine gute Frage. Das schauen wir uns jetzt an. Warte mal. Wie schaut's eher an? Warte mal. Beweise sammeln, lassen los, lassen los. Jawohl! Easy! Aber jetzt wird alles bloß noch mit dem Kärcher gemacht. Eine mit dem Kärcher! Ja, mit dem schon! Und weggekärcht. Look at me! I kärch you away! I gonna kärch you up. Njau, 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 njau. Da hab ich ein bisschen reingetüdelt. Das ist der gute Kärcher. So, nochmal Q. Ah, schau hin, wie das geht. Ich hätt gern eine größere Fläche für den Kärcher. Kärcher, beste Gerät. Ich hab keinen Kärcher, ich hab einen von Stihl. Ah, guter Gerät. Der Gerät. Der Gerät schläft. All work, no play. Goddamn. Nur Arbeit, kein Spiel. Wo? Was? Das ist doch eh nix. Wo war da Spiel? Ich sehe hier kein Spiel. Vorsicht, nicht in die Vase kärchern. Sanft um die Vase kärchern. Wie viel Blut? Wir haben ja erst 45 Prozent vom Blut aufgewischt. Möchtest du eigentlich komplett trollen oder was? Ich sehe kein Blut mehr. Ich sehe kein Blut mehr. Muss gelangen. Ja, den nehmen wir mit. Gehen wir gleich nochmal auffüllen. Je. Ja. Kärcher dir vornehm durch die Hose kärchern. Vornehm durch die Hose kärchern, warum nicht? Ja, und schon kärcher ich dir eins. Dann haben wir natürlich noch da dieses Schlachtfest da in dem Saunabereich oder was auch immer das ist. Dazu stellen wir den Kärcher hier hin, holen unseren Eimer, wie ist der beinahe? Uh, nicht wieder umhauen. Na, du bleibst jetzt einfach da so stehen. Du bist der Braver. Braver, braver Eimer. Na! Na, leck mich doch am Arsch dann! Was ist denn mit dir? Kruzifix! Ach, da is ach noch e Tier. Und da herin bitte ko Schlachtfest. Bitte net. Sehr gut. Sehr gut. Dreckseimer! Wo is denn jetzt der Eimer generell? Da is er. Oh, müssen wir fertig werden! Ich hab eich heit schon einmal gefragt. Habts ihr heit eigentlich schon mal auf den Like-Button draufgesmasht? Ich sag's nur ungern, aber. So. Und jetzt gehört da mal Spüli ei. Wo is das Spüli? Spüli. So, wir haben da widerstandsfähiges Reinigungsmittel. Dann haben wir da immer noch widerstandsfähig, nochmal widerstandsfähig. Dann haben wir da Reinigungsmittel. Dann haben wir widerstandsfähiges Reinigungsmittel. Okay, wir haben bloß jetzt einmal, oder was? Was is denn das für Scheiß? Ja, nehmen wir das Starke rein, was tät man sonst rein? Was laberst du wieder? Oh. Mal wieder mit. Wir haben, ah, stimmt, wir haben. Haben wir Schließkarte. Oh, fällt mir nicht so auf die Schnelle. Oh, nein, mach wieder zu. Nein, mach ich zu. Guck mal. Miesi. Miesi Schließfachel. Ja, wir haben, stehen da Nummern um? Wie, ah ja, tatsächlich. Ja. Ich weiß natürlich jetzt nimmer auswendig, was für Schließkarten das wir haben, aber hauptsächlich bei den Mana wahrscheinlich. Kann man da Licht schalten? Kann man Licht schalten? Nein. Na ja, gut. Jetzt putzen wir erstmal den anderen Bumscontainer da zusammen da. Ja, und du bleibst jetzt schön brav da unten stehen und gehst mir nicht lang auf den Sack, weil sonst bin ich lästig. So, erstmal so die Schuhe putzen. Erst einmal rundum putzen, dann die Typen aus dem Leben yeeten. Typen aus dem Leben yeeten. Ja, man merkt schon, dass wir da öfter einwischen können jetzt wie beim ersten Mal. Und wir haben wieder geschlafen. Wir haben wieder geschlafen. Normalerweise gehört da sowieso nochmal nachgeköchert. Wenn du mich fragen tust. Aber mich fragt da aber keiner. Ah, da war noch Letten, ich hab's genau gesehen. Da is Letten, da is Letten. Überall die Letten. Überall die Lette dran. Los, weg mit dem Letten. Weg mit der Letten. Ah, wunderschön. Ja, ja, dat. Wieder voll. Ah, ist nicht so, brauchen wir gar nicht so weit hingehen. Easy. Was haben wir da wieder? Lina! Der von die Burger Bitches! Ein leider Nachschau-Squad. Hashtag Tapp auf die Depf gibt's trotzdem. Danke dir. Sag deine Bitches einen schönen Gruß von mir. Viel Spaß beim Nachschauen. Ah, was jetzt? Weißt du was? The NB letters on his tattoo could stand for Norman Bates. Or Nomad Black, the notorious street gang. Either way, wird nicht langweilig. He shouldn't have gotten in Jim's way. Wir haben da ja so ein Pistolenpatronen, da liegen da umeinander. Was soll man den da noch wegwischen? Dann nehmen wir uns den noch. Das ist der 14er, bei dem waren wir grad, glaub ich. Tut denn der mit dem Schlüssel von Kruzifix. Bin ich zu unkonzentriert, dass ich auf das aufpasse. Das ist ärgerlich. Wischt man da noch ein wenig an? So, nehmen wir einen Schwamm. Machen wir unsere eigene Letten mit dem Schwamm wieder weg, damit nichts passiert. So. Auswinden. Auswinden. Cool. Kruzifix, da pickt noch 3 Pfund Scheißdreck an der Wand dran! Sieht da kein Mensch! Nochmal. Ja. Jetzt wird da langsam ein Schuh draus. Jetzt merk ich auf. Ist da auch Letten drin? Weiß ich nicht. Ja, Kruzifix, Alter, schau dir mal das an. Was? Nimm mal einen Kärcher. Nimm mal einen Kärcher, weil's mir jetzt gelangt. Good old Kärchersepp. Bissel leis. Geht ja 100-mal schneller. Da kann man mit Sicherheit, was kann man da so skillen? Jetzt wart amal. Mülleimer, Wasserhochdruckreiniger, Düse. Erweitert die Reinigungsabdeckung und das da erhöht die Reinigungsfähigkeit von Hochdruckreinigern für schwierige Flecken. Da werren mer amal das und amal das machen. Dann das da erhöht die Statistiken um 35 % einschließlich Wasserverbrauch und dann kann man nochmal breiter, nochmal stärker und dann nochmal 35 %. Also die nächsten Skillpunkte gängen. Oh, Waschstation. Tankkapazität. Brauchen mer. Brauchen mer! Alles brauchen mer! Hi. Und einfach langsam owwerziehen. Ganz langsam. Lieber einmal gscheit als 15 Mal und es passiert gar nix. Schau hi, wie das geht. Schau hi, wie das, das ist schon sehr satisfying. Das ist in echt auch sehr satisfying. Jemand da, der noch nie mit einem Hochdruckreiniger irgendwas sauber gemacht hat? Nicht so lang drin bleiben in der Sauna. Aber wieso? Probier mal Spülmittel im Kärcher, das ist ein guter Punkt. Das ist ein guter Punkt, schau mal. Nutze. Oh nein, mag ich nicht. Mag ich nicht. Aber gut. Ist egal. Was haben wir? Putzen wir noch schnell. Da oben noch ein wenig. Dann fahren wir noch eine Spur auf, so weit wie wir können. Und dann ist es eh egal. So. Aber ich sag das, wie es ist. Hoppala. Wir nehmen den Kärcher, füllen wir auf, weil das das beste Gerät EU West ist. Bestigste Gerät! Oh, das falsche Zimmer. Der Sebian hat noch nie gehochdruckt. Das ist schon sehr satisfying. Wenn's so, ich meine, fast jeder wird wahrscheinlich eine Terrasse oder irgendwie einen gepflasterten Hof oder irgend sowas daheim haben. Oder jeder kennt das, der wird halt irgendwann grau und moosig und so ein Scheiß. Und du denkst dir eigentlich so, Bruder, das kriegt kein Mensch jemals wieder in seinem Leben sauber. Nie mehr, niemals. Nimmst du mit deinem Hochdruckreiniger, fährst da mit einer Leichtigkeit drüber und die scheiß Betonplatten schaut aus wie neu. Das ist so, das ist satisfying. Kannst sagen, was du magst, das macht einfach Spaß. Und genauso fühlt es sich da nämlich auch gerade an. Und zwar ganz genauso. Da ist noch ein Tröpferl. Bloß hätte ich gern den Scan-Modus, den hätte ich auch gern. So, was ist? Haben wir jetzt da noch was dahinter? Nein. Oh, wieder. Ist wieder gar nicht genau gegangen. Hab ich grad heut gemacht. Dachterrassen sauber gemacht. Siehst du das? Ich hab dieses Jahr noch keinen Anstrich nicht da. Ich sag das, was ist. Es ist so wunderschön. Und das kann ich mir vorstellen, warum das die Leute taugt, weil das einfach eine chillige Geschichte ist. Keine Schwitzerei, kein, weißt du schon? Oh, der Eimer ist auch für den Eimer. Der Eimer ist auch für den Eimer, Kinder, müssen wir alles neu machen. Alles muss neu. Alles muss, oh, ein Kärcher, weil hol ich mir einen Kärcher noch schnell. Okay, ich warte einfach auf den nächsten Starkregen. Ja, das hab ich mir auch sehr lang gedacht. Dann hab ich irgendwann gespannt, nein, es führt kein Weg mehr dran vorbei, ich brauch einen Hochdruckreiniger, hilft nicht. Stopp. So. Wieso geht denn das Zimmer eigentlich nicht mehr? Spüli rein. Den nehmen wir mit. Wer braucht die Spülscheiße, wenn man einen Kärcher hat? Ich weiß nicht. Du kannst alles kärchern. Alles kannst du kärchern. In meinem Fall müsste ich sagen, alles kannst du stielen. Es ist so satisfying. Da haben wir noch ein wenig was vergessen. Da. Aber die Effekte hätte man besser machen können. Sagt es, was ist, die Effekte hätte man besser machen können. So, jetzt ist die große Frage, jetzt haben wir bei 69 %. Nice. Sicherlich geht das Klump dann ab, das, man, das seh ich schon. Der ganze Scheiß da, aber sonst, was fehlt denn da noch? Nehmen wir die Müllsäckel zusammen. Ah ja, da ist noch einiges. Müllsäckel her. Da komm ich halt nicht rein. Verstehe aber nicht ganz, warum. Wenn ich das jetzt runterhau, ist wieder alles beim Teufel. Muss ich da. Ich weiß nicht, was ich mit dem Pool tun muss. Kann ich den ablassen irgendwie oder so? Hab ich wieder irgendwo hingeschmissen. Was ist mit der? Gehört doch sicher ach irgendwo hin. Gehört doch garantiert irgendwo hin. Die Frage ist, wo. Mach mal Spülmittel im Pool. Oh, Vorsicht. Gehn mer jetzt mal da her, ich weiß nicht, wo die hingehört. Stehen bleiben. Ja, so ist brav. So ist brav. Schauen mer einfach mal, ob da herin nochmal. Ah ja, jetzt können mer mal das probieren. Apparently, criminal savoir-vivre does not allow taking weapons to the sauna. Aha. Monetos! Was haben mer da? Drugs. Weiß ich nicht, was das ist. Matteo's Pizza. I'll order one with pineapple for me and Dexter. Wer zur verfickten Hölle frisst eine Ananaspizza? Hau ab mit deinem Schund! Oh, Speedsot! Oh, Ringe klauen. Ja, wunderschön. Was das war wahrscheinlich ein wenig Kokainum. Kokain, was haben mer da? Oh, W42, ja, nimm ich. Passt. Bei der D. Es gibt einen versteckten Raum auf der Map. Aha. Aha. Mess will always be somewhere. Wegwischen. My legs went numb. Gibt einen versteckten Raum. Oh. Our solarium guarantees a very even tan all over the body. Please enjoy it to the fullest. Nochmal zwei More like a very balanced barbecue experience all over the body. Was ist denn das alles? Was haben mer denn da alles gefunden? Da hat einer ein Matschkerl aus Handtücher gebaut. Da gibt's nix, kann man das einschalten, ne? Was ist denn da damit? Halten, reparieren. Oh. Oh, noch jemand drin. Acht UV-Lampe. Was ist denn das? Ein Pümpel? Lass los, drehen, benutze. Ach du Scheiße. Ist auch putzen, oder was? Ach du Scheiße. Da hat's irgendjemand im Solarium zerbatzt! Kannst gleich mitgehen. Eimersepp, da kannst du gleich mitgehen, weil da mein ich, brauchen mer wieder einen Kärcher. Wo hab ich den hingestellt? Wo hab ich den Kärcher hingestellt? Da hab ich ihn hingestellt. 71 Prozent sind mer. Oh ja. Ah, schau her. Ja, da ist der Kärcher vonnöten. Hab ich schon gesehen. Oh, das ist aber wirklich ein hartnäckiger Trick, du. Ja, ein hartnäckiger Trick, du. Gehen mer da damit? Vielleicht kann man das reparieren, wenn mer den sauber gemacht haben oder so. Nochmal. I should clean it first. Ach, mit dem da. Ach, da ist der ganze Scheiß. Ah, da. Ja, es geht, aber nicht gut. Ich weiß jetzt nicht, ob das beim Zuschauen so rumkommt, wie es ich fühl. Fühl ich nicht. Nehmen mer den Anubis einmal auf die Seiten. Wo ist der Anubis? Weg mit dir. Wunderbar. Öffne. Der hat den da drin gegrillt! That's what I call a gruesome death. Okay. Pursuit of beauty. Yeet. Fatal. Tschö. Der Anubis. Der ist immer. Warte mal, geht der Schwamm da besser? Ah. Ja, der Schwamm geht da einfach besser. Hab ich schon verstanden, hab ich schon verstanden. Gott, die ganze Wand da hinten ist auch angekokelt! Haben denn die drin da herin? Ja gut, sie haben sich einen Grillkickerl gemacht, ja, das, gut. Ah, jetzt hab ich Bock auf einen Grillkickerl. Jetzt hab ich halt wirklich Bock auf einen, so einen richtig geilen, so Kickerl-Haxen oder so. Ah, Chicken Wings. Ah, ich mag Chicken Wings! Oder sonst noch was herin? Nein, sonst ist da nix herin, gell? Aber dahinter ist ein Haufen Dreck. Ah, den kriegen mer schon weggewischt. Den kriegen mer schon weggewischt. Da wieder der Wischmopp vielleicht? Ja, der hat einfach eine größere Fläche, gell, aber der ist nicht so. Ja, der ist nicht so. Der Schwamm ist einfach straight to the face. Nee. Die UV-Lampen ist natürlich geil. Wenn die bei jedem Blut, das genauso zeigt, als hätt mer unser Dingssicht an. Warum nicht? Spielt sich House Flipper genauso? Ist das nicht im Prinzip eigentlich ein und dasselbe? Das werden wir irgendwann rausfinden. Kinder, das werden wir irgendwann rausfinden, ob's ein... Das ist eine echte Arbeit. Ja, natürlich ist es echte Arbeit. Ich spring da mal, wart einmal. Kann ich das mal zumachen? Ja, nein, nicht auf. Brauchen wir einen Kärcher nochmal. Wir müssen einen Kärcher auffüllen. Nichts mehr drin. Mir jetzt. Ich will noch Wasser haben. Also. Die haben das Solarium als Airfryer missbraucht. Ah, leck, Chicken Wings aus dem Airfryer. Wie kann... Halt doch dei Maul. Why are you doing this to me? Why are you doing this to me? Haben wir's jetzt da drin? 84 %. Was? Damn. Hä? Easy. Take it easy, Kowalski. Damn. Screw this. Cooles Minigame, das werd ich mir gleich mal merken für meins. Was haben wir jetzt gefunden? Oh, was gefunden? VIP! VIP access denied. Ah, access denied. Musik gefunden. Schau her. Ist das der geheime Raum? Ist das der geheime Raum? Ich hab ihn gefunden. Durch feinste Balle spielen. Na, mach zu. Geil, Pizza. Hätt jetzt auch Bock. Spannerraum vom Franz, ja, ich glaub auch. Foodlapperl Franz at home, was haben wir da? Raubzieher? Das brauchen wir alles nicht. Sonst gibt's da nix. Sonst gibt's da nix, oder was? Haben wir uns reingehackt. Ha! Absolutes Pro-Gaming! Kannst gleich mal den Kärcher mitnehmen, du. Ja, gleich mit reinsteigen! Mit reinsteigen kannst du den! Und ich geh da voll weit rein, das ist super. Wie geht denn das Ding? Ah ja, da geht er schon nimmer so gut. Schau dir das an. Ich hab noch nie so ein Pro-Gaming gesehen. Ooh, ooh, ooh. Looking at the car wash. The car wash, yeah. So, rein ins Getier. So, dann reimen wir den Bumsschmarrn da mal raus. Wo gehört denn das wieder hin? Wo gehört denn jetzt das wieder hin? Was weiß denn ich? Ist das ein Sicker oder was? Gehen wir nochmal da her. Gehen wir nochmal da her, du hast mir einen Schwamm her. As good as new. Den VIP-Raum musst aufmachen. Und die Frage ist halt, wie? Schauen wir mal. Wie viel ist denn im Kärcher noch drin? Kärchert man da einmal erst einmal fertig. Das ist einmal das Erste. So, machen wir den ganzen Bums. Dann nehmen wir das Klump alles mit. So. Alles rein. Oh, da haben wir noch eine Knarre gefunden. Dann haben wir da auch noch M17 gefunden. Wir werden wahrscheinlich alle Schließkarten erst einmal finden müssen. War sonst noch was? Nö, ich verteil wahrscheinlich schon wieder Fußboden, Fußspuren. Überall. Ja, da geht der Mopp einfach schneller. Da brauchen wir nicht schmatzen, da geht der Mopp schneller wie der Kärcher. Das sag ich dir, wie es ist, da viel größere Flächen. Viel größere. Und noch erst einmal gescheit sauber. Ich kann schon nachvollziehen, warum das Spiel 20.000 gute Bewertungen hat. Wenn so Spiele wie House Flipper und so, das ist sowas, das ist so schön durch den Stream. Solche Spiele tät ich mir niemals anschauen, glaub ich. Niemals tät ich mir solche Spiele anschauen, wenn's einen Stream nicht gegeben hätt. Und Das is eigentlich schon die größte Errungenschaft durch die Streamerei is, dass ich so viel Spiele gespielt hab, so viel verschiedene Sachen ausprobiert hab, die ich normal niemals ausprobiert hätt, wenn... Oh, da hab ich irgendwo hingesaut. UV-Licht in den Pool stellen, auch nicht mal so dumm. Sieht man mit dem UV-Licht nochmal andere Flecken als ohne? Ah, das wird einfach dann dauerhaft angezeigt. Das is ein cooles Feature. Das is ein nützliches Gerät, das sag ich dir, wie es is. Weil dann müssen mir da nicht 100 Jahre lang umeinander pimmeln. Sauber mache. Wer hätte gedacht, dass ich mich bei einem solchen Spiel erwische dabei, dass einige, das wirklich, ich find's eigentlich ganz lustig. Muss ich ganz ehrlich sagen, für das, was es sein will, das mit der Story is gut gemacht, zumindest was ich bis jetzt davon gesehen hab. Das is nicht einfach nur hinpimmelt, da hast du ein Level, mach sauber. Und da is eine kleine Geschichte dahinter. Du hast sehr viel Environmental Storytelling. Durch die Waffen, die du findest und so. Es is teilweise lustig gemacht. Der eine stirbt mit dem Pizzaschneider. Der andere, weiß ich nicht, in der ersten Mission gleich is ziemlich krass, wenn der die andere oben ausbluten lässt und malt damit Beutel. Das is schon krass eigentlich. 100 Prozent Blut! So, und jetzt müssen wir noch rausfinden, wo die Scheiße hingehört. Ich hab keine Ahnung. Also ich weiß auf alle Fälle, das gehört natürlich, selbstverständlich gehört das da auf. Nee, da hab ich vorhin noch keinen Bock gehabt. Na, nicht. Wann Euro Truck Simulator? Oh, Philipp, der Vlogger. Ich glaub, ich fürchte, der Zeitpunkt wird irgendwann kommen, ja. So, eine alte Schlagehebe. Ah, hilft einem das irgendwas? Ist das eine kleine Quietscheente mit einer Knarre in der Hand, oder was? Stelle die Möbel wieder an ihren Platz, werde den Müll los. Also so viel haben wir nimmer. Müllsäcke entsorgen, entsorge die Körper, werde den Müll los. Ich seh halt keinen Müll mehr. Jetzt nehmen wir, wie nimmt man Sachen, glaub ich, rechts, nein, auf E umbleiben, glaub ich, gell? Ja. Jetzt nehmen wir mal den da, nehmen wir noch mit raus. Shot dead at close range. Shot dead. ETS 2 ist mein Hauptgame. Das ist aber auch was, wo ich vorweg sagen muss, ich kann mir... Of this place. I knew he always wanted to get at me. But he crossed the line by getting in contact with the other gangs. And nobody ever crosses Big Jim. Hey, at least it's more work for me. Oh no, der Eimer. Oh, nicht der Eimer. Besser kann man das schon noch mal machen. Oh, der Eimer. Krieg ich den Eimer? Na, du bleibst da. Da drin, Sack. Oh, Gott sei Dank. Müssen wir sowieso aussparen. Ui, Hirnbrei-Barzeleten von 28 Leuten drin, du. So nicht. Oh, den nehmen wir sicherheitshalber mal wieder mit raus. So, jetzt brauchen wir noch zwei Möbelteile, die irgendwie irgendwo hingehören, aber ich seh halt nix. Hast die Hülsen aufgesammelt? Nur die Frage, ob ich... Da ist noch ein Müllstickerl. Empty the trash can first. Trashcan. Das halt finden ist halt jetzt halt utopisch. Aber man kann die Mission schon auch. Ist noch Müll? Ja. Hülsen hab ich alle zusammengeklaubt. Seh da sonst auch nix mehr. Das sind unsere ganzen Müllbeideln. Mal wieder da her. Und Möbel. Wir haben ja ein Müll drum, muss noch irgendwo liegen. Was mir so ein bissel fehlt, ist der Zeitdruck, einfach wegen der Immersion. Du kannst ja da Stunden an einem Tatort versinken, ohne dass Bullerei rückt oder die Kundschaft et cetera, war halt noch ganz wichtig, find ich. Clement, das ist absolut richtig. Ich find aber, das soll halt einstellbar sein. Da hinten liegt der Müll, im Pool liegt der drin umeinander. Da liegt er drin. Wieder hin. Ohne dass ich irgendwas zusammenhau. Dann hab ich. Ja, nein. Hier müssen wir das Wasser noch mal auslassen. Den nehmen wir schon noch mit. Scheiße, das geht nimmer. Ah, das geht nimmer. Herr Sibian, ich hab allerdings auch das Gefühl, dass das noch kommt. Dass das um Zeit geht. Und zwar sauber. So, jetzt pass Obacht, wo haben denn die anderen? Ich hab doch schon einmal so ein Tischerl irgendwo aufgestellt. Jetzt probieren wir erst mal. So. Die Karten nicht gefunden. Oh, mei Musik, ja, da hammer noch e Beweisstück. Verbrechensbeweise, da könne mer noch e bissel Gras klauen. Schuh. Alle Aufgaben erledigt. Entsorge die Körper. Die müssen mer jetzt alle außitragen, oder? Wo tu ich die hin? Ach so, okay, gut, die soll. Ja. You know what time it is. Yay! Oh. Kids nowadays say. Versteh ich nicht. Not making it out of the hood with this one. Versteh ich nicht. Da könne mer's leider Gottes nicht so schön einieeten. Wasser kannst noch ablassen. Ja, ich hab eh alles. Alles gut. Okay, die saugt's dann da rein. Okay. Schon. Weg mit dem Scheiß. Ich muss allerdings auch sagen, ich glaub, wenn das dann mit Zeitdruck geht, dann war's nicht so angenehm zum Spielen. Irgendwie. Aber das kommt noch, hundertprozentig. Das tät mich wundern, wenn da kein Zeitdruck nicht kommen tät. Ja, rein damit. Der leichensaugende Eimer, ja. So. Und mit dir grillen mer's. Leicht angekokelte Depf. Denkt an den VIP-Raum. Ja, VIP-Raum schön und gut, aber wenn ich nicht reinkomm, was soll ich machen? Ich geh jetzt da nochmal die Karten durchprobieren, die wo noch nicht off sind. Wir haben noch ein paar gefunden. Ja. Was ist das da? Das ist bloß zum Klauen. Dann haben wir noch M034. Jawohl. Dann haben wir da, die haben wir nicht. 42 haben wir. Da liegen Drugs und Monedos drin. Den ganzen anderen Scheiß können wir nicht brauchen. Dann haben wir da noch was, da waren wir da noch gar nicht drin, oder was? Nö, machen wir da zu. Jetzt gehen wir wieder in den anderen Raum, da ist wahrscheinlich der 34er. Ist das der 34er? Jawohl. VIP! VIP myself. I'm kind of a VIP myself, ja. Haben wir da auch noch was? Das können wir eigentlich alles gar nicht brauchen. Haben wir schon, haben wir schon. Haben wir schon. Ja, sieht gut aus, sieht gut aus. Jetzt pass auf, jetzt gehen wir in den VIP-Raum. Nein, ich hab noch nicht alles. Ich muss einen Müll loswerden und, okay, dann müssen wir doch nochmal sauber schauen. Wie kann ich jetzt das dann nochmal ablassen? Jetzt sind wir beieinander. Das machen wir dabei schon einmal. Wo war jetzt gleich wieder der VIP-Raum? Das war einfach bloß eine Tür irgendwo, oder nicht? Wo war denn der jetzt gleich wieder? Wo war der VIP-Raum? VIP-Raum, wo? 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 In der Sauna wird er nicht drin gewesen sein. Aber wir können dabei da einmal einen Scheißdreck einsammeln. Easy going. Werde den Müll los. Das hat anscheinend nicht gegolten. Oder die Gummihanterl? Ja. Oder ist es einfach nur, wenn ich halten, sammle ich mehrere, ne? Im Kontrollraum war der Schalter für den VIP. Ach stimmt, da ist der Schalter für den VIP-Raum. Absolut richtig, da war. Gold on the ceiling. Finde und benutze die VIP-Karte. Und jetzt? Ja, und jetzt? Haben wir jetzt da irgendein... Jetzt irgendwas anderes. Lassen wir das Wasser wieder rein, da haben wir alles rausgerannt. Ah, da hinten geht noch das Tischerl hin. Jetzt haben wir das auch gesehen. Oh, muss man so noch hingehen. Das ist ein bisschen kacke gemacht. Aber das ist verzeihbar. Das ist zu verzeihen. Das ist der VIP-Raum. Bitches! Weiß ich nicht, was ist denn das? Der Schirglius Caesar. Was du jetzt da? Okay. Das ist halt auch cool, das ist eine coole Idee, dass es in jedem Level so versteckte Sachen gibt. Und je mehr das schaust, desto mehr Kohlen kriegst du außer. Dann haben wir da noch Karten. Haben wir da noch was? Das ist eine nette Idee. Das sind so die Sachen, da wo man. Oh, oh. Na, im VIP-Raum ein paar Sachen rausklauen, du. Ja, klauen. Nö, aber liegt da Kohlen. Easy. Das sind aber die Sachen so, die ich mir frag, wie kommt das Spiel auf 20.000 äußerst positive Bewertungen? Genau so. Haben wir da noch gefunden, was auch immer das da ist, ich hab keine Ahnung. Alles wird geklaut. Oben war Wasser ablassen an der Pump, das Handradl ist füllen. Ich hab mich dann schon wieder dran erinnert. Hab ich noch irgendwas übersehen? Irgendwo muss noch irgendein kleines Fuserl umeinander liegen. Da sind's! Die hab ich wahrscheinlich umeinander gekickt. Ja, easy. So Müllsäcke entsorgen und dann hammer's. Yay! Absolutes Pro-Gaming hab ich gesehen. Yay! Tatsächlich gelangt das, wenn wir die da einfach rausschmeißen. Ah, lass mich halt jetzt in das Ding da eintreffe. Das ist ein ganzer, ganzer. Ah! Kobe! Oh, der ist ja der Hunger auf dem halben Weg. Verlassen Sie die Tatort, wenn Sie bereit sind. Haben wir mir irgendwas, müssen wir das Klump da, das müssen wir ja nicht wieder, oder? Müssen wir das wieder mitnehmen? Hoppala, nicht zusammenhauen. Nicht zusammenhauen! Einbaggeln! Ah! Jetzt gemacht. Jetzt, oh, wir haben ja noch Schließkarten aufgeklappt, gell? Die nehmen wir natürlich schon noch schnell mit. Irgendeine ist noch rot. Die ist noch rot. Haha! Everything I touch turned to gold, then to coal, then to rust, then to dust. Fuck you. Das ist einmal ein richtig riesengroß Packerl Koks ist. Nice. Immer doch. It might be worth something. This might be worth something. Wenn das nicht wieder eine perfekte Geschichte ist, dann weiß ich's auch nicht. Meine sehr verehrten Damen und Herren. Auf Wiedersehen. Gib mir den perfekten Punktestand. Yep! Blut! Müll! Meben! Perfection! Na! Na! 7500 Cash und gestohlene Gegenstände nochmal so viel. Jetzt bin ich gespannt, was wir alles übersehen haben. Fortsetzen. Geheimnisse. Ah! Neun Skillpunkte. Ah ja. Alle Musik gefunden. Zwei Geheimnisse haben wir übersehen. Also wir haben ja wirklich ziemlich genau überall umeinander geschaut. Kruzifix nochmal. Aber trotzdem, das bei solchen Spiele, normalerweise mach ich das nicht, dass ich so alles jetzt kleine Collectible und so weiter, aber da ist irgendwie was anderes, weil ich find, da gehört's für mich zum Gameplay dazu. So den Tatort halt wirklich komplett zum Durchschauen und so. Im Pumpenraum ein Wandscanner für VIP. Den hab ich einfach nicht gesehen. Relax, take it easy und Trial by Blood. Zwei Achievements gekriegt. Meine Damen und Herren, kann man noch speichern? Das automatisch gespeichert, ich hoffe. Was geben wir dem Ganzen für ein Fazit? Phase 1, bevor sich wieder jeder schleicht, erstmal Like-Button smashen. Allerwichtigste. An alle Neuen, Abo dalassen, an alle, die bereits abonniert haben. Kontrollieren Sie die Glocke, ob die aktiv ist. Jetzt! Nicht, ja, ja, hab ich schon, dann hab ich's doch nicht, sondern jetzt! Wiederbeleben. Wieso? Bin gar nicht gestorben. Was geb ich dem, ein kurzes Fazit, was geb ich dem Spiel? Wenn man Bock auf so ruhige Spiele hat, ist's richtig gut gemacht. Was ich bis jetzt in den 2 Stunden gesehen hab. Ist 20.000 äußerst positive Bewertungen wert? Ich weiß nicht, wie sich das auf Dauer weiterentwickelt. Weil es ist schon im Großen und Ganzen immer das Gleiche. Du hast das Ding in der Hand und putzt im Prinzip Scheiße von einem Polygon runter. Ob das auf Dauer bespaßen kann, weiß ich nicht. Wenn die Story noch richtig gut wird, oder wenn a jeder Tatort wirklich so seine eigene kleine Geschichte erzählt, die entweder witzig oder krass oder was auch immer ist, dann ist das schon ganz cool. Aber wenn da jede Mission, wenn du sauber machst, eine Stund dauert oder sagen wir mal eine Dreiviertel, im Stream dauert immer alles länger, ich laber einfach viel und bla, sagen wir eine halbe, dreiviertel Stund dauert, weiß nicht. 7 bis 8 von 10 komm ich da gut hin. Plus eins, weil man en Hund streicheln kann. Dreimal a Stund in der Woch geht schon. Ja, das is ja wieder was anderes. Ich muss ja wieder anders sehen wie bei mir. Ich spiel recht viel und da spiel ich andere Sachen wie sowas. Aber wer ein gemütliches Spiel sucht für einmal a Stund oder so, warum nicht? Weiß jemand, warum die Wertung so krass gut is? Ich weiß nicht, ob man 7 von 10, wenn in der letzten Mission der John Wick anruft und einen Tisch für 12 bestellt, dann noch einen Punkt mehr. Birger, hast du schon mal Outlast gespielt? Selbstverständlich. Gibt's einen kompletten Stream von Teil 1, DLC und Teil 2 bei mir im Kanal. Die sind aber allerdings teilweise 10 Jahre alt, diese Streams. Da hat noch keiner zugeschaut, darum bitte nicht wundern. Onkel Werner spiel ich gern und viel. Ich frag dich jetzt das dritte Mal, spiel ma das nochmal, Meister? Ey, Huber, wir haben da andere Leute auch im Chat. Und je penetranter du fragst, desto weniger Antworten kriegst. Darum werde ich dir das jetzt einfach auch nicht beantworten. Der Schmidtbauer Mani hat en Zwiebel-50er einegeworfen. Na, kennst mich noch? Wann wieder Flocki-Content? Weiß ich nicht. So schnell wahrscheinlich eher nicht, Schmidtbauer Sepp. Die Story ist gut, aber die Highlights sind die Kills. Ja, das denk ich mir schon. Das meine ich eben mit dem Environmental Storytelling. Dass man halt am Tatort erkennt, was da passiert ist und so. Und dann Sachen entdeckt und so, oh krass, lol, da ist mit dem Pizzaschneider erschlagen worden. Oh, lol, krass. Weiß ich nicht, ob ma das nochmal spielen, sag ich, wie's is. Aber kann gut sein. Warum eigentlich nicht? Birger, hast schon mal Resident Evil gespielt? Ein, zwei Mal, ja. Ich hab's mir angeschaut kurz. Meine Damen und Herren, aber im Großen und Ganzen ist das ein stabiles Indie-Game. Stabiles Indie-Game, kostet kein 20er, warum nicht? Es dauert zu lang mit dem Mob. Mei, ich hab's jetzt auch nicht so richtig ausgiebig getestet und so, was jetzt da am besten wo funktioniert. Bei manchen Sachen funktioniert der Kärcher am besten, dann nicht, dann hast du wieder ein paar Skillpunkte drin, dann wird's auch immer besser. Jetzt haben wir neun Skillpunkte gekriegt, da kannst du einskillen wie ein geistig Behinderter. Der Adri schreibt: Birger, gibt's mal Half Sword? Ja, steht schon sehr lange auf der Liste, aber da tät ich gern noch warten, bis es mehr gibt als die Demo. Ich weiß nicht, ob die Demo einen 2-Stunden-Stream füllen kann. Weiß ich nicht. Kann ich nicht sagen. Ich bin mir immer noch nicht sicher, warum und seit wann mir da Subscriptions angezeigt werden in meiner Liste, aber Alex, merci für dein Abo. Ja, Half Sword war lustig, gell? Ja, das kommt sowieso. Und ja, was absolut krass ist, es ist schon wieder 10:30. Die Woche haben wir wirklich ordentlich überzogen. In die Wasn eikärchern, schön. Geil, wie viel Sepp tut. Dino Dono! Domi, nein, jetzt ist Schluss mit Donations. Ich glaub, dass das heute auch mal irgendwie schon wieder, zwar mal wieder seit einer Zeit, aber ordentlich aus dem Ruder gelaufen ist. Ich weiß nicht, was da los ist. Der Neuberger Tom fragt mich, gibt's einen Doom-Stream, dass du überhaupt fragen magst? Da hau ich sogar in der Sommerzeit einen Freitagsstream rein. Ich glaub, wann haben wir erst am Montag nachgeschaut? Am Donnerstag, glaub ich, kommt's. Und am Freitag drauf werden wir einen Stream reindreschen. Doom, mehr Doom, mehr gut. Aber dauert noch ein bissel, dauert noch 3 Wochen. Kommt, morgen in 3 Wochen, kommt Doom The Dark Ages. Sprengi, sei gefälligst stolz auf mich, ich hab's endlich, hab ich's mal gemerkt. Ich bin selber so verwirrt, weil ich so flüssig bin. Hey, sagt's einmal selber, ich war doch vor meiner kompletten Ausrasierung von meinem PC nicht so flüssig im Stream. Oder täusch ich mich da? Aber das war auch nicht so, dass mein Hirn da so spiegelt, dass du sagst, gibt's das. Half Sword wird zugunsten Birgers Splatter-Vorliebe sein. Ich hab unvermeidlich, ich hab natürlich ein bisschen was gesehen zu Half Sword. Mir erinnert's ein bisschen an das Spiel, wo man so laufen hat müssen und jeder, keiner ist weitergekommen wie 0,1 Meter. Ja, so flüssig, dass es fast überflüssig ist. Ja, nicht so Dank. Sprengi schreibt, der Birger hat gesagt, er spielt's im Stream. Doom, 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 Doom. Zur Melodie von Dumm, Dumm, Dumm aus South Park, bitte. Dumm, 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 dumm. Muss das Hirn pudern. Ja, stimmt. Oder warte mal, vielleicht kann ich die, warte mal, ich dreh mal das Licht ein bisschen auf die Seite, dann strahlt's mich nicht so direkt an. Bringt oft auch schon mal was. Ja, nicht viel, aber ja. Ja, geht so. Geht so. Der Bernie schreibt, ich hatte dich auch nicht so flüssig in Erinnerung, aber ich bin auch alt, ich darf meinen Erinnerungen nicht trauen. Birger! Du schon mal gesnust? Ja, da war ich 14. Da hab ich mir gedacht, die Kinderscheiße brauch ich nicht und hab's Rauchen angefangen. Snus ist einfach nur asozial. Verzählts mir nix anders, Snus is die asozialste Drecksscheiße, die ich jemals gsehn hab. Wer tut denn das? Wer tut das? Und dann wundern, wenn koi Aldi mit dir schmusen möcht. Da is es, sag einmal. Geibel schreibt: Bin immer noch unschlüssig, ob das Helle am Scheitel aa grau sei soll. Also, wenn's ihr mir die Hoor, die Stell da, als grau anhängts, dann hau ich eich en Knock in den Arsch, jeden einzelnen von den 700 Leit, die noch da sin. Das is aber schon ein Witz. Oder? Schnupfen is besser. Schnupfen hat mir nie taugt. Tu ich genau einmal im Jahr. Und zwar, wenn ich im Volksfest bin und irgendjemand einen Schmeißler dabei. Und so, ja, tu mir, und dann auch bloß ganz wenig, und dann ist es, ja, geht, relativ angenehm. Aber was ich gern tun tät, aber irgendwie nie mich damit befass, nämlich auch bloß einmal im Jahr, da bin ich bei einem Bekannten, beim Freund, Bekannten, und da wird gesoffen natürlich und dann werden Zigarren geraucht. Und jedes Mal wieder fällt mir da auf, dass ich Zigarrenraucher gern mag. Weiß nicht warum. Da schmust zwar dann auch koi Aldi mehr mit dir, das kannst du mal Gift drauf nehmen, aber ich mag den Gschmack von dene Bladel im Maul und halt von dem Rauch dann im Maul. Frag mich bitte nicht, warum. Alter, du wirst halt grau. Natürlich werd ich grau. Haben wir jetzt auch schon 5000 Mal drüber. Im Bart ist ganz krass. Trotzdem schauen meine Hoor in echt, sind mittlerweile auch grau und werden hell wie Sau, aber natürlich nicht so krass, wie das da jetzt mal in der Kamera ausschaut. Wo ich mir jedes Mal denk, Alter, was ist denn jetzt? Das ist wieder der Gandalf. Ich hoff, du tust die Zigarren nicht rauchen. Ja, Essiggurken, was soll ich sonst damit tun? Also, es fressen. Ein Zigarrenraucher auch mit einem Spezi von mir, immer wenn wir uns sehen. Ich rauch auch bei schöner Wetter draußen Zigarren mit einem Glasl Rum dazu. Das kann natürlich jetzt auch sein, dass es in Kombination mit Alkohol nur so gut schmeckt. Ich hab's noch nie nüchtern probiert. Selbstverständlich werden die gepafft. Oder hast du das Rauchen gemeint? Selbstverständlich rauche ich ja Zigarren nicht auf Lunge. Das ist ja nicht der Sinn dahinter. Herr Turnhuber, hören Sie jetzt halt auf mit. Was ist da los? Snus ist brutal ekelhaft und heftig. Ich als starker Raucher, einmal ausprobiert und mir hat's draht. Übler Shit und gelbe Zähn kriegst. Let's Play Lemminge. Kriegen wir vom Raucher auch, sagen wir's, wie es ist. Vor allem, was ganz schlimm ist, da hinten unter die Zähne und hinten vor allem unten und oben auch. Aber ich find Snus einfach nur ekelhaft. Das hat einmal ein Spezi dabei gehabt, oder immer wieder einmal gesehen und der grinst dich dann an, dann rinnen die ganze braune Scheißletten aus der Fresse raus. Und ich hab's nicht probiert. Ich sag's freiwillig, wie es ist. Ich hab mir gedacht, was ist denn das für eine dumme Scheiße? Wer tut denn das, Alter? Wer macht das denn? Was soll das? Will ich nicht. Und ich darf mich auch als starken bis sehr starken Raucher bezeichnen. Ich mag's ehrlich, und das muss gelangen. Das muss gelangen, da muss ich mir nicht nur Snus auch noch ins Maul schmieren. Hier ist einer, schreibt: Zigarre auf Lunge hat Spätzle auf der Abschlussfahrt damals gemacht, der musste sich erst mal hinlegen. Es kann schon mal im Rausch auch passieren, dass ich natürlich einmal aus Versehen so mit, und dann kurz nicht nachdenke, aus der Gewohnheit vom Raucher halt eine Zigarre und kurz auf Lung rauch. Da fällt mir jetzt nicht viel, muss ich ganz ehrlich sagen. Warum? Ich rauch halt auch auf 2, 3 Tage ein Packel Tabak weg. Und ja, gediegen mit einer Pfeife in der Backe, da seh ich einen Birger. Du, wer weiß, wo kriegt man bei uns, es müssen ja keine ultra hochwertigen Zigarren sein, aber auch nicht der Billigschund, wo kriegt man einigermaßen bezahlbare Zigarren her? Wo kriegt man sowas her? Keine Ahnung. Und jetzt ist Sommer, draußen am Balkon hocken, Zigarren eine rauchen, aber einfach mal, natürlich nicht jeden Tag, aber so ein Bierle, ein, zwei, drei Bierle, Weiberl draußen auf der Balkontür und dann im Tabakgeschäft, gut, das hätte mir jetzt ein Depp auch sagen können, aber ich hätte jetzt eigentlich drauf gehofft, dass mir irgendjemand sagt, Online-Shop, ja, natürlich auch, aber wo? Online-Shop plus Link. Danke. Kann man sowas bei Amazon bestellen? Habt ihr keine? Wir haben keine Tabakgeschäfts mehr. Nein. Geschäfts. Wir haben einmal einen Tabakladen gehabt, ja, aber haben wir nicht mehr. Zigarre24.de. Sprengi, da werd ich jetzt nachschauen. Ich weiß hundertprozentig, dass das jetzt einfach einer geroden und gelogen hast, aber hundertprozentig find ich da jetzt Seiten. 100.000-prozentig. Jetzt pass auf. Zigarre24.de. Nein, diese Webseite ist nicht erreichbar. Legt er so eine lange Pfeifen zu wie der Gandalf. Ja, das ist dann der Next Step. Das einmal ausprobieren, Pfeife rauchen. Warum nicht? Ich komme in das Alter, wo ich eine Pfeife rauchen kann und keiner stellt's in Frage. Claimen! Dann bring ich meine eigene Zigarren raus und verkauf sie euch. Das ist doch mal eine Idee. Das ist doch mal eine Idee, Digi. So, jetzt pass auf. Amazon, kann man bei Amazon Zigarren kaufen? Ich weiß es nicht. Gut, als Tabakwaren wird nicht so einfach gehen, oder? Zigarren. Zigarren. Tatsächlich. Chocolate Cigars. Zigarrengeschenk für Weihnachten, Geburtstag, Hochzeiten. Aha, fünf Stück für 6,99 €. Die ist sicher gut. Was haben wir noch? Kuba-Set. EDT Gelb, 35 Milliliter plus EDT Blue, EDT Red, Orange, bla. Vier Stück für 17 Euro. Da kommen wir der ganzen Geschichte schon näher. So vier Stück so für en 20er, dann kostet eine 5 Euro. Das tät ich jetzt, ich hab ja keine Ahnung. Ja, da muss man auch dazu sagen. Und tät ich sagen, so mit, wenn eine en Fünfer kostet, dann ist kein absoluter Billigschund, aber halt natürlich auch keine sauteiere Kuba-Zigarren. Was haben wir da noch so? Zigarren, Humidores, Letsch, Humidor-Zigarren, spanische Zederholzzerne, Zigarrenbox mit Humidor-Befeuchter, Hygrometer. Ja, da kann man halt natürlich dann wieder völlig eskalieren, gell? Ja, da. Komfort, unecht, also unechte Riesenzigarren. Ja gut, die brauchen wir nicht. Haben wir da was zum, oh, eine ganze Zigarren zum Anzünden, zum Anrauchen, zum Anzwicken. Ja, ich weiß nicht. Ja, immer wieder komm ich auf das Thema und denk mir so, ich weiß nicht warum. Ich rauch eh schon wie ein Schlot. Das ist eh schon scheißegal, ob ich jetzt eine Zigarre noch einmal alle 3 Wochen rauch oder nicht. Van Creek! Ich hab schon fünfmal geschrieben, Zigarre.de, Shop in Passau. Stefanie, bester Mann. Stefanie, bester Mann vor allem. Zigarre.de. Was, Zigarre.de gehört jemandem aus Passau? Van Creek, merci für den, das hätte jetzt nicht 5 Euro gekostet. Was soll das denn? Domi! Der Humidor in Landshut. Ich mag halt auch nicht nach Landshut fahren wegen einer scheiß Zigarre. Und nach Passau, um ehrlich zu sein, schon gleich fünfmal nicht. Aber wenn das da, jetzt machen wir, den werde ich mir da mal bookmarken und dann schaue ich mir das an. Da gibt's ja Einsteigerzigarren. Einsteigerzigarren mit mildem Aroma. Was haben wir hier? Was kostet der Bums? Was ist denn da? Deine scheiß behinderten Cookies, hau ab! Das ist auch wieder so eine dumme Scheiße, das Ganze. Der Summer Sampler. Was haben wir da so? Kostet 50er. Das ist einmal eine Ansage da drin. Unser Summer Sampler ist die Mischung für den warmen Sommerabend auf der Terrasse. Aha! Verschiedene, bla bla bla, Rauchdauer in Minuten, ja, so eine Stunde halt, so 50. Wie viel sind da drin? Vier Stück. Kostet eine 8,50 Euro, 17,50, 8,90 Euro und 9,80 Euro. Also seid mir nicht böse, aber 20er pro Zigarre ist vielleicht ein bissel heftig. Das kann man schon mal machen, wenn man Geburtstag hat oder sonst was, aber den werde ich mir, Herr Van Creek, herzlichen Dank, das werde ich mir da hineinbookmarken in meine Lesezeichenleiste und dann werde ich mir das mal anschauen. Weil, warum bei Amazon bei irgendeinem Arschloch kaufen, wenn man's bei uns in Bayern kaufen kann? Ja, siehst das? Tipp für einen Einsteiger, Macanudo. Macanudo, findet man das da? Tatsächlich. Macanudo Inspirado White Toro. Du, ich werd da einfach mal ausprobieren. Das ist, glaub ich, sehr viel. Wieder 20er Kisten für 150 Euro. Ah, da kann man halt auch richtig viel Geld ausgeben, gell, für die Scheiße. Rauchdauer, ist das die Herausforderung? Schaffst easy. Kauf ja keine Villinger. Ja, da kann ich nicht jetzt auf euch hören. Ich muss einfach mal durchprobieren, was mir taugt, taugt mir, und was nicht, was nicht. Geschmäcker sind verschieden, hat der Aff gesagt und dann hat er zwei gefressen. Ja, das wissen wir alle, wie wir da waren. Krummer Hund Zigarre ist auch gut. Der Tom T. schreibt auch, leider, wahrscheinlich in Bezug auf die teuer Geschichte. Passable Zigarren kriegst auch ab 5, 6 Euro, je nach Geschmack. Ich hätte jetzt auch, ich hab ja, wie gesagt, ich hab keine Ahnung. Ich kann mir schon vorstellen, dass du auch für eine en 50er zahlen kannst, aber ich mag halt auch nicht die Independence, die nur 99 Cent kostet. Weil irgendwo 5 bis 10 Euro hätte mir jetzt gedacht, das ist doch so, das kann man doch dann zumindest mal lassen. Gut, gell? Birger, denk dran, mit Christus Meth ist ja jede Geschichte anders. Ja, denk dran, stell dir vor, du bist auf Crystal Meth, ja, ist ja jede Geschichte anders. Die gute Independent. Ja, schön, ich hab gewusst, dass die ja jeder kennt. Die gibt's sogar an der Tankstelle, überall. Und in den jungen Jahren, wenn man das Rauchen angefangen hat, mit, was weiß ich, gut, ich mit 11, mit, oh ja, kauft Independent. Keiner irgendeine Ahnung von irgendwas, alles auf die Lung geraucht, nicht abgezwickt, nicht hergekriegt, nicht gar nix. Ja, kannst du alles in der Pfeife, kannst nicht einmal in der Pfeife rauchen. So, direkt eine kubanische Handgemachte für 80 Euro. Ja, das ist natürlich zu krass. Einmal im Jahr, ja. An Weihnachten oder am Geburtstag, da kann ma des vielleicht mache, vielleicht wird einem sowas aa gschenkt dann. One How to Zigarrenraucher. Jedes Jahr Silvester fürs Feuerwerk en Independence geholt früher. Bester Anzünder. Alter Birger, ich bin grad erst heimgekommen, ich hab den Stream verpasst. Ja, Frank, so nicht. Lass jetzt zurücklaufen und schaust alles nochmal von vorne an. Wennst a Sperre hast, der nie Domrep vielleicht, lass der Vivaldi mitbringen, gibt's nur da. Nochmal. Wennst a Sperre hast, der nie Domrep vielleicht, lass der, also, Herr Tomti, ich kann mir vorstellen, du meinst, wennst en Spezi hast, der in d Domrep fliegt, lass der Vivaldi mitbringen, gibt's nur da. Verstehe. Wennst, ja, beim zweiten Mal gleich nochmal verkackt, wennst en Specke hast, wennst a Sperre hast, wennst a Spelunke hast, wennst a Spabeldi hast. Ich glaub, ich hab dich schon verstanden. Zigarre plus Bierschiss. Hoffentlich hast du ein gutes Handyspiel gehabt, das dauert. Ja, ich lohn mich jetzt mal aus dem Fenster und sag, ich vertrag's. Ich bin geübter, professioneller Actionraucher. Is halt so. Das ist meine schlechteste, mit Abstand schlechteste Eigenschaft. Und das Einzige, was ich meinem jüngeren Ich aus der Fresse prügeln tät, wie mer da ganz oben in Landau in dem Waldstickerl gestanden han und das erste Mal a Schachtel Zigaretten aufgemacht haben. Von der Seite mit 200 km/h Anlauf gekommen, einen Dropkick gegeben und wenn ich mich selber frag, was soll denn die Scheiße, dann stopf ich ihm die ganze Schachtel Zigaretten ins Maul und sag: Mach alles nochmal genauso, aber das nicht. Rauchen ist schlecht. Richtig behindert. Daher die grauen Haare. Ja, dann hör halt auf. Dann hör halt auf. Spreng, ich geh halt aus und mach Sport. Fette Sau. So, jetzt ist Ruhe. Geh ins Bett. Wenn ich so nicht treffe, lebe. Zigarre plus Imodium, ahoi. Es war ein Witz, Sprengi. So. Sehen wir uns Montag. Also bis jetzt sind wir guter Dinge, dass die nächste Woche eigentlich genauso ausschaut wie die heutige. Ob mer Crime Scene Cleaner nochmal spielen, weiß ich nicht. Das ist stimmungsabhängig, wenn ich mich am Sonntag dazu entscheide, was wir spielen nächste Woche. Diesen Freitag gibt's nix. Ich werd mir die nächsten Tage ganz gravierend in Annex hineinhängen nochmal. Ich bin nämlich schon ziemlich weit, hab halt auch nochmal ein paar bestimmte Punkte zusammengekriegt, die mir sehr viele Türen aufmachen, wenn ich Glück hab. Wer nicht weiß, was, ansonsten Sebian, genau das. Ansonsten kommt nächsten Mittwoch mal der Oblivion Remaster. Schauen wir uns den vielleicht mal an. Mich würd's auch interessieren. Ich muss sagen, ich hab Oblivion damals nicht so viel gespielt, weil ich einfach 2004, 2005, wie das rausgekommen ist, da war ich WoW spielen. Ja, da hat's nix anderes gegeben außer WoW und davor hat's nix anderes gegeben außer Counter-Strike. Und darum ist Oblivion so ein bisschen an mir vorbeigegangen. Ich hab's später einmal ein bisschen gespielt, aber nicht so wie Skyrim dann, 5, 6 Jahre später. Darum würd's mich auch interessieren, was ein bisschen schade ist, ich kann keinen direkten Vergleich ziehen. Ja, ich hab keinen, ah, so war das, ja, ich weiß nicht, wie das da früher war. Gerald, was ist das? Den schaust da an, wer hat Ahnung von Zigarren. Fuck you and see you tomorrow. Montag. Danke fürs Zuschauen, du Arschloch. Nur Pro-Gamer haben in der Sekunde jetzt erkannt, um was das geht. Das war ein richtig guter Herr Plötze. Den hat in 7 Jahren noch nicht einer gebracht. Noch nicht einer. Dass das 7 Jahre dauert, das hab ich nicht kommen sehen. Herr Plötze, Dankeschön. Well played. Well played. Hab ich jetzt auch nicht damit gerechnet. Also, ja. Wer klickt da auf Links in Donations? Warum auch nicht? Ist ein YouTube-Link. Was soll denn passieren? Gut, das hab ich vor 2 Wochen auch gesagt, aber geil, wir sind am Schluss. Jetzt hab ich Bock auf eine fette brasilianische zum Quarzen. Brennt lang und teert geschmeidig. Ich weiß jetzt nicht so recht, ob das ernst gemeint ist oder Ironie war. Ich weiß es nicht, ich weiß es nicht. Da kann man ruhig mal klatschen. Das ist richtig. Geibeffi, merci dir, Gerald, merci für dein Fünfer. Gurkerl und der ganze Rest. Vielen Dank fürs Zuschauen. Liken nicht vergessen, Dankeschön, Abo nicht vergessen, Glocke kontrollieren nicht vergessen, hauen Sie sich hinein. Danke für die ganzen Donations. Das ist halt etwas aus dem Ruder gelaufen, habe ich das Gefühl. Vielen, vielen Dank dafür. Danke an die ganzen neuen Mitgliedschaften. Welcome to the squad. Es hat Spaß gemacht. Der Montag hat Spaß gemacht. Vielleicht kommen wir langsam aber sicher wieder aus dem Loch heraus. Arbeite dran. Möglicherweise, vielleicht merkt man das auch so ein bisschen. Ich weiß es nicht. Wir werden sehen. Mir sehen uns am nächsten Montag und Micke. Und, na, am Freitag, also diesen Freitag nicht und übernächste Woche, also nächste Woche am Freitag auch nicht. Das machen wir dann zu Doom. Und jetzt schleicht euch davon. Vielen, vielen Dank. Kuss auf die Nuss. Triple F für die Moderatoren in den Chat hinein. Und habt ein schönes Wochenende. Vorab, selbstverständlich. Schleicht euch. Habe! Easy. Haha, bin unsichtbar.